B. ใช่ ค่ะ A, T. Sie ist im Bad. Ah, du, der Sanity ist grad um 20 gedroppt. Wir haben aber noch immer 36. Boah, leck! Oh. Was war? Der Jumpscare des Lebens. Ich hass das Spiel. Ich hass das Spiel so stark, ich sag's eich, wie's is. Wer hat das Licht jetzt andreht? Chat, ich bin von dem Spiel komplett gemindfuckt. Ich bin gebrochen. Ich bin geistig komplett zerstört. Ich bin kaputt einfach. Es ist so einfach, so fucking einfach. Ich renn da 45.000 Mal gefühlt vorbei und komm nicht auf die Idee, den scheiß Anker da umme zum Schießen. Ich bin einfach, das Spiel, das hackst mir auf. Ich sag's eich ganz ehrlich. Es hackst mir nicht körperlich auf. Aber geistig bin ich ein ganz anderer Mensch nach dem Spiel. Hundertprozentig, das schwör ich eich. Eigentlich müssen jetzt bald einmal die Leute mit den weißen Turnschuhen, die werden jetzt dann schon langsam einmal angebracht. Ich bin ja gespannt, wie das mal wird, wenn ich dann wieder in die Arbeit geh. Kannst du jetzt einfach verrecken, du Arschloch, du Grintigs? Du gehst mir auf den Sack, Mann. Elden Lord. Thy deeds shall be met with failure, just as I. Ja, stirb endlich. Schau dir die Würmer von unten da, oder von oben, oder von alle Seiten, von mir aus auch von drinnen, aber komm mir ja nimmer in die Quere, ohne Witz. Ja, was haben wir jetzt da? Wir müssen da noch was finden und ich find nix. Also gibt's wahrscheinlich nix. Also das ist wahrscheinlich jetzt nicht logisch, aber don't come whining about pure Pokémon and other trivial junk like that. Don't waste your time coming to our headquarter in Veilstone. Ja, sag mir's natürlich, na, wo d' hiegehst, du Schupferbrunst, du selten Blöde. Das darf ich erst recht noch in die Zeitung schreiben, dass er ja wirklich überhaupt keine Polizei und nix daherkommt. Mein Gott, hey. Manchmal muss ich echt fragen. So, ich kann Horrorfilme schauen, ist überhaupt kein Thema. Da bin ich richtig, richtig standhaft dagegen. Da tut's bei weitem nicht so viel. Aber Spiele, ich weiß auch nicht. Das ist, ich glaub, ich spiel so das Genre einfach so selten. Deswegen bin ich da ein wenig empfindlich noch. Noch. Ja, wer weiß, was eich noch für Schandtaten einfallen. Ja, okay, ich geh wieder zurück und tschüss dann. Ja, aber, hä, what the fuck? Oh, wait. Das hat jetzt hoffentlich keiner gesehen. Moment. Ich muss mich mal schnell um den braven Käfer da kümmern, okay? Ich bin gleich wieder da. Bitte nicht weggehen. Oh, leck mich. Geh ja nicht auf meine Kamera! Ich schwör's dir bei Gott, verpiss dich. Moment. Ich hab den Schein durchschaut, das ist in Wirklichkeit eine Table Dance Bar, wenn du mich fragst. Das ist keine Taverne nicht. Da, die wackelt mit der, wer wollt vorher Depf sehen? Da habt ihr's. So, da Depf. So. Die Händ schön brav von der Hosen weglassen, ja? Freunde der Sonne. Ja? Ich hab meine Händ da, ich halt da einen Controller. Ja? Nicht, dass da irgendwie falsche Gedanken geschoben werden. Ne? Noch grad wo. Ja, das wird nicht funktionieren in Assassin's Creed, glaub ich. Ja, das ist ein super Versteck, weißt du das? Ja, natürlich. Ja, ja, ich seh das schon da. Brauchst gar nicht versuchen, du Hamperer. Bis dass das nächste Viech kommt, wo's mir einfach gnadenlos anschießt. Der Legolas schießt dem Elch aus 5 Kilometer Entfernung mit einem Arm auf den Rücken bunden einen stumpfen Pfeil mit einer durchhängenden Bogensehne ins Arschloch rein. Und zwar genau ins Arschloch. Ja? Der hat den Skill dazu. Ja? Und schaut dabei noch gut aus, richtig. Alle tragen Kostüme. Wie? So, auch an die die Frage, ich hätt einen Stachel, darf ich die bestäuben, was? Das glaub ich war ein Nein. Okay, dann geh ich wieder. So, was bist du? Du bist ein Welpen-Pokémon. Es ist ein Feen-Pokémon, what the fuck? Ich hab jetzt mit all, ein Feen-Pokémon schon so bald im Spiel. Holy shit. Dieses Pokémon fühlt sich glatt und feucht an. Game Freak, was habt ihr mit Game Freak gemacht und wer bist du? The fuck? What the hell? What? Was les ich da grad? Holy shit! Dieses kann ich jetzt irgendwie gar net glauben, dass das dort steht. Du sollst mir jetzt net erklären, wie man Innenarchitekt wird, ich will zaubern, zefix nochmal. Professor Weasley hat Deek einmal diese Magie gezeigt. Deek denkt, Ihnen könnte das gefallen. Professor Weasley sagte, du wüsstest, wie man das Ambiente des Raumes ändert. Gewiss. Alter, wenn du Hogwarts Legacy kaufst, dann bist du automatisch Innenarchitekt. Aha, die kennen wir ja. War ziemlich cooler Ork, definitiv. Oh, jetzt kommt die blöde Fotze von hinten. Möchtest du eigentlich. Oh Gott, das hört sich zweifelhaft an. Ich hab's, nein, Leute, ich hab's net so gemeint, wie ich's gesagt hab, okay? Holt's eich bitte schön zurück. Sag mal, was ist das? 02? Boah, leck, Alter, bist du behindert. Ja, ist mir wurscht. Scheiß auf Gegnerpräsenz. Okay, scheiß doch net auf Gegnerpräsenz. Okay, das war. Okay, da sollt man vielleicht net blindlings einrennen. Ah ja, der wär perfekt. Freunde der Sonne, so versteckt man im Jahr 2023 in Assassin's Creed Brotherhood Leichen. Ja? Die ist quasi unsichtbar. Die kann net entdeckt werden. Da. Er macht einen Stage Diver. Das ist perfekt. Das war natürlich geplant, gell? Das ist aber hoffentlich klar. Das ist aber hoffentlich klar, dass das geplant war. Oh Mann. Zwei Pokémon. Es ist nicht dein Ernst. Du verarscht mich doch grad. Geht da was? Ah, wieder nicht. Oh, leck. Heilige Scheiße. Was zur Ah! Oh, leck mich am Arsch. Kurze Frage. Das Arkham Asylum, ist das ein Hochsicherheitsgefängnis oder einfach eine Irrenanstalt oder beides? Es ist immer wieder schön, auf meine kleine Hacienda zurückzukehren. Hochsicherheitsirrenanstalt. Okay, eine Kombi aus beidem, na toll. Der Deutsche Bundestag quasi. So, grüß Gott beinand. Habe die Ehre, gut zu Fuß, habe die Ehre, Mike, habe die Ehre, sei. Wir brauchen mehr Horror. Abwarten, mein Freund. Abwarten. Abwarten auf das, was da noch kommt. Ich hab schon wieder Schund im Schädel. So ist's net. Grüß euch. Na, ist fit. Wie schaut's aus? Ich hab im Discord gesagt, wir haben einen massiven Bock auf Mario Kart. Und mein Greenscreen da unten eigentlich schon wieder kaputt. Wo ist denn schon wieder? Die. Kennen wir schon. Ja, geht doch. Hab auch Bock auf nächstes Kapitel Visage. Ja, sagen wir mal so, der Oktober wird kommen. Ne? Ich hab enk ja on Stream irgendwann im Laufe dieses Jahres einmal was versprochen. Ja? Sagen wir mal so, der Oktober wird kommen. Um's mal zeitlich ein bissel einzugrenzen. Zumindest solang net irgendwie andere bahnbrechende Projekte kommen, die wo mir jetzt massivst hooken. Ich glaub, heuer ist aktuell net wirklich was in die Startlöcher, wo ich sag, das brauch ich unbedingt jetzt on Stream. Von daher haben wir da relativ flexibel. Also es kann halt heuer mal sein, dass wir einen richtigen Horror-Oktober machen. Ja, das erste Mal. Ich glaub, so einen richtigen Horror-Oktober haben wir eh noch net gemacht. Ich weiß gar nicht mehr, Resident Evil 8 damals haben wir im November gespielt. Da haben wir einen Horror-Oktober im November eingeschoben, das hat aber dann auch passt. Schocktober, genau, das wird dann ein Schocktober, Price, habe die Ehre. Der Cocktober, oder was? Das kannst jetzt sehen, wie du möchtest. Okay. Haben wir gestern nicht. Oder war das gestern? Vorgestern. Vorgestern haben wir das Thema gehabt mit der sexuellen Schwungmasse. Naja. Ja, was soll ich sagen? Ihr habt scheinbar permanent massivst Bock auf Kartfahre. Ne? Also, irgendwie, ich hab mir heit so denkt gehabt, ich lass enk abstimmen, weil's recht spontan is heit im Endeffekt. Das war ja heit eigentlich überhaupt nicht geplant. Und dann hab ich mir so denkt, ja, jetzt mach ich eine Abstimmung. Dragon's Dogma, einen Drachen fertig machen, wo ich by the way offstream noch wieder auf Stand gespielt hab. Ding vorziehen, Lies of P, weil's ja nicht gewiss is, ob ich Sonntag kommen kann. Oder dann haben wir mir so denkt, ja, tu ich noch was Drittes dazu, Mario Kart, ach komm, tu Mario Kart dazu. Sollen abstimmen, sollen ein wenig eine Auswahl haben, ja. Und in dem Moment, wo ich halt im Endeffekt quasi auf Posten gedruckt hab in Discord, hab ich mir denkt, ja, das wird sowieso gnadenlos eindeutig Mario Kart werden. Ja, und was war? 10 Minuten später, bumm, acht Likes auf Mario Kart. Und man denkt, gut, passt. Die Umfrage hat sich dann quasi auch erledigt. Mario Kart it is. Aber okay, is fein. Is fein. Mario Kart macht super viel Spaß. Vor allem mit dem geschubsten Haufen, den wir da beieinander haben, war bisher immer eine Fetzengarde. Ja, und so wird's auch heit sein. Ich muss nachher, wenn ein paar Leute mehr anwesend haben, beziehungsweise kann ich jetzt eigentlich auch schon mal fragen, ich hab jetzt die zwei VODs von den Mario Kart Streams einmal privat auf YouTube geladen. Ja, wenn da keiner was dagegen hat, dann veröffentliche ich die VODs, dass man sich jederzeit einmal anschauen kann und wenn man was zum Lachen braucht. Ja. Ich glaub so, wenn man mal so einen scheiß miesen Tag hat, kann man sich Mario Kart, glaub ich, ganz gut anschauen, weil das ist doch recht witzig. Ja? Aber wie gesagt, wenn jetzt da einer, der wo da dabei war, vor allem die Leute im Discord, wenn da jetzt einer sagt, hey, na du, ich mag das nicht, dann ist es auch kein Thema. Ja? Wie gesagt, die Videos sind aktuell noch auf, also die VODs besser gesagt, die sind aktuell noch auf privat geschalten, die sind nicht veröffentlicht, sie sind halt nur rein technisch gesehen, sind sie auf YouTube. Ja? Halt noch nicht veröffentlicht. Der Gutsu hat schon mal kein Problem damit, das ist schon mal gut. Sehr gut. Perfekt. Na, wie gesagt, ja, ich hab mir einfach denkt, damit ich ein wenig Abwechslung auch wieder auf den Kanal bringe, weil momentan ist ja eigentlich nur Dragon's Dogma. Das wird ja sowieso wieder anders. Ja, also spätestens nach dem Umbau, wenn's wieder in den normalen Alltag zurückgeht, laufen auch wieder wie gewohnt, wie es von früher wisst, einfach zwei Projekte in der Woche. Ja, einmal das und einmal das. Jetzt aktuell, ich fange jetzt nicht zwei Projekte an, weil jetzt die Woche ist spontan, wo ich ein wenig öfter live bin, aber so normalerweise so einmal in der Woche, da brauch ich nicht zwei Spiele anfangen. Du sowieso nicht bei deinem Pledge, sehr gut. Ich auch nicht, sonst war ich auch nicht im Stream. Sehr gut. Gut, dann hat sich schon mal angedeckt. Aber dann muss ich noch die anderen auch noch fragen. Ja, das sollte dann schon sein. So. Machen wir schnell ein kleines Bettel. Leute, wie geht's euch? Alles fit bei enk? Haben wir eh noch ein bissel Zeit. Können wir noch ein wenig labern. Also ich weiß noch nicht genau, wie lange ich heit mach, je nachdem mach's von euch abhängig. Ne? Also wenn ihr natürlich so richtig krass Bock habt, dann seh ich da jetzt kein Problem, länger wie 9 oder vielleicht sogar bis um 10 zum Streamen. Schauen wir einfach mal. Aber wie gesagt, das mach ich mehr oder weniger heit einmal von euch abhängig. Ja? Haben wir auch keinen Stress am Freitag. Glaub ich, ich mach jetzt grad meine allererste Instagram-Werbung für meinen Stream. Ja, für die, die wo sich das jetzt fragen. Man muss ja mit der Zeit gehen, hab ich gehört. Ja, ich mach jetzt das zum ersten Mal einfach mal so. So ganz geschwollen. Ja. Ja, ne, also, Pro-Influencer, naja, ob man das als Pro bezeichnen kann, so weit darf ich mich jetzt nicht aus dem Fenster lehnen. Moment. Gleich wieder da. Mescalin, habe die Ehre. Is dei Switch schon am Start? Wie schaut's aus? Bist heit dabei bei der Muse? So. Nein, noch net. Leichte Fehlplanung. Oh. Fehlplanung. Was meinst du mit Fehlplanung? Gut, man muss ich, wie gesagt, nochmal fairerweise dazu sagen, es war absolut net geplant. Ich hab's vorhin extra noch gelost, war komplett lasch. Ja, der Mister Price hat alles richtig gemacht. Gut, dass ich's in der Früh schon gewusst hab, ne? Also wenn natürlich da irgendwann am Nachmittag daherkommt, dann wird's für den einen oder anderen, der wo die Switch vielleicht net gelost hat, ja, net ganz so einfach. Aber nimmst du immer im Handheld-Modus, Price, oder hast du in der Dockstation drinstehen am PC-Bildschirm? Aber ich vermute mal, dass du im Handheld-Modus fährst. Also sonst müsstest du das ja net lohnen, so auf die Art, ne? Naja. Portable, okay. Also für unterwegs ist schon geil. Also da kann man wirklich nix sagen. Es ist so ein Feeling aus Gameboy-Zeiten von früher und halt, ja, und halt Konsolenzocken, halt so wie auf der PlayStation halt früher. Also es kombiniert irgendwie so beides so ein bissel. Naja. Wie gesagt, es ist heit wieder erwünscht, oder wer mag, ne? Es ist für euch, wenn ihr da Bock drauf habt, könnt ihr gerne ins Discord Voice kommen, können wir uns ein wenig gegenseitig anscheißen. So auf die Art. Ist aber natürlich keine Pflicht net. Wer Bock hat, der kommt dazu, und wer sagt, der mag lieber ohne Voice mitspielen, auch überhaupt kein Problem. Ja, einzige Voraussetzung ist, ihr braucht halt eine Switch, sonst funktioniert's net. Aber das ist ja wohl hoffentlich sowieso klar. Sonst, was sind so eierne Pläne heit? Oder was heißt heit, was sind so eierne Pläne an diesem Wochenende? Ne? Abgesehen davon, jetzt so mit mir sinnlos auf der Rennstreck umeinander zum Eiern. Habt's irgendwas geplant? Bei mir jetzt heit noch tatsächlich halt eben, wie gesagt, der spontane Stream. Morgen bin ich den ganzen Tag auf der Baustelle. Und Sonntag Vereinsmeisterschaft und dann halt mal schauen. Dann steht's halt noch offen, entweder baden gehen oder mit der Meine irgendwas machen, mit dem Pferd oder so. Oder halt, falls es wieder kacke wird, und dann einmal wahrscheinlich einer streamen. Einen sogenannten Bazi in Mario Kart vernichten. Ja, das ist aber auch kein Geheimnis. Du vernichtest ja nicht nur mich, du vernichtest ja alle anderen beteiligten Mitspieler auch. Ja? Obwohl ich sagen muss, dass ich mich beim letzten Mal nicht so schlecht geschlagen hab. Ne? Muss ich jetzt mich fairerweise auch mal ein bissel imaginär auf die Schulter klopfen. Rossfeld war der Plan, aber das hab letzte Woch schon geplant gehabt. Rossfeld? Sagt mir jetzt gar nix. Rossfeld sagt mir jetzt gar nix. Gut, Freunde der Sonne, jetzt tät ich mal vorschlagen, ich geh jetzt mal ganz langsam in-game, ja? Hab einen schlechten Tag gehabt. Na, aber stets verdient. War's wieder der schlechte Tag gewesen. Passstraße in Berchtesgaden. Ja, da musst hoffen, dass das Wetter noch mitspielt. Er meint ja recht wechselhaft, gell? Er meint ja recht wechselhaft. Aber mei, wo's halt hingeht, ne? Das kannst du halt nie planen. Das ist ja das. So, jetzt machen wir da mal leise. Und da machen wir mal laut. Un da dun ich mich mal unmuten. Hallo, hallo. Jetzt is er obe, wenn ma en keern dät. Ich hab mir gedacht, hey, was is denn das so finster, dabei is Ding, Bildschirm schon eingegangen. Und ein Switch. Mit so einem Widescreen oder was? Geht doch. Habe i Ehre, Birgit. Spätestens jetzt. Jetzt müsst ma en keern, normalerweise. Hallo Twitch. Hallo. Hallo Dorf. Hallo Dorf, ja genau. Das müsst ma eigentlich so sagen. Hallo Dorf. So. Also, was ich so mitgekriegt hab, werden wieder einige mit dabei sein heut. Also, Zamcross kommen noch, mir viere haben wir schon, wird schon wieder lustig. Kann schon wieder nur gut werden. Mit Bier am Start. Mit Bier am Start. Aber hast heut wieder quasi an Durscht. An Durscht, den Garen. Na, an gemütlichen Durscht. Ich probier heut einmal was Neues aus. Dito. Was hast du gesagt? Das Pünktchenkart? Kleine Rallen auf totale Beschleunigung und Handling. Pünktchenkart? Ja, ich hab jetzt auch wieder was freigeschalten gehabt. So. Muss ich auch mal ausprobieren. Voll geil sein, weil ein kleiner Charakter mit sau viel Beschleunigung. Dafür keine Höchstgeschwindigkeit. Ja, das ist immer so ein Ding, du musst immer, ja, möchtest jetzt selber schauen, was für dich selber wichtig ist. Gewinnen. Kappa. Sei is nur da, um zum Gewinnen. Der is net da für Spaß, der is dort zum Siegen. Um uns alle in Grund und Boden zum fahren. Nur das is seine Mission. Ja, zu vernichten eher, oder? Ja, genau. Mein sechster Name ist Gillette, ich rasiere euch alle. Sei Ching Unterstrich Gschubst Flamongo. Unterstrich Flamongo Unterstrich Enton Unterstrich Gillette. Das war mal ein geiler BSM-Name. Oder ICQ. Damals war's ja ICQ. Oh. Also, BSM, Alter. Das waren richtig, richtig harte Zeiten, waren das. Ja. Und hab's auch relativ gut verdrängt. Ja, fahren wir halt einfach schon mal zum Warmwerden, weil's eh wurscht is. Die Leute kommen schon dazu. Dann. Öfter gut. Gesundheit. Danke. Aufwischen. Kennst du das auch? Jetzt sagt der Arbeitskollege, aufwischen. Schneid's dir, Drecksau. Vorsicht, Rutschgefahr. Achtung, Flutschgefahr. Geht ja schon gut los mit Yoshi seiner Pisten. Oh ja. Birgit sagt oh oh, weil Salzgehalt. Nein, das glaub ich, wollte ich grad sagen. Bei mir haben wir auch nicht salzig. Mich wundert's, dass du jetzt einmal kein Rot nicht gehabt hast. Ich hab, glaub ich, überhaupt noch kein Item gehabt. Wirklich? Nein. Was is mit dir? Ja, was der nachlassen muss einmal. So meinst. Ja, Hauptsach, da erwischt schon wieder einer in aller Herrgottsfrüh. Geht schon gut, wie gesagt, geht schon wieder gut an. Falsche Richtung! Ja, zwo Kugeln. Oh, schau. Die hat se jetzt aa zufällig gekriegt, jetzt grad. Ja, na, was heißt jetzt grad? Den hab ich die ganze Zeit schon, seit der ersten Runde schon mit mir mitgenommen. Alter, wie viel Kugeln will ich? Au! Alter, mei Kisten bleedt brutal. So. Aber ganz ehrlich, das Beschleunigen, also Stats auf Beschleunigen nach dem Driften, merkst net viel. Kann ich jetzt, ja, perfekt. Kann ich jetzt gar net so abschätzen. Ja, ich hab da so ein gesunden, ja, Mittelmaß. Boah. Ich schau halt, dass ich halt Traktion krieg. Traktion. Ja. Das, was ein Traktor braucht. Traktion. Oh. Bom, bom. Grad jetzt, wo ich das Enter mit dem Roden abschießen will, kommt der Blitz. Das is immer so. Immer wenn du en Sei penetrieren möchtest, kommt irgendetwas. Aber es is zu ruhig gewesen. Noch. Wow. Der war jetzt geschärft. Wow, der überholt die Blaue. Hey, jetzt kommt's mir grad. Es stimmt, Sei, du hast recht, es is zu ruhig. Es is kein Blauer net gekommen. Oh, jetzt. Du hast gar net unrecht. Der ICQ-Sound. Ach so, oh, stimmt. Okay, jetzt hab ich die aus dem Ohrwurm drin. Der neue Willkommenssound quasi, oder was? Ja. 15 Sekunden lang. Oh, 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 oh. Ja. Slash Ban. Wie oft haben wir das eigentlich? Was haben wir denn jetzt? Oh ja, die haben wir offstream über die Discord-Session gemacht, haben wir, glaub ich, vier oder fünf Mal mit der Streck gefahren, glaub ich, gell? Ja. Und in einem Grand Prix zweimal. Sogar, stimmt, also. Stimmt, stimmt, stimmt. Alter, das gefällt mir, wie meine Kisten bleedert. Steigst du um auf Harley, oder wie? Hä? Steigst du um auf Harley, oder wie? Ja, ich hab jetzt, aua. Ich hab jetzt, irgendwie selber. Ha, hast dich selber penetriert. Ja, die kleine Schrottplatten. Ah, ich bin ein Trottel. Ist dein Grad, oder was? Na, ja, ich bin da abgekürzt und absichtlich reingefahren und dann, ja. Surprise, ich muss mir Viere handeln. Oder Viere kaufen, oder keine Ahnung, wie man's. Viere kaufen. Einfach mal einen Rennleiter bestechen. Ja, hat bei Red Bull ja gut funktioniert, was? Anzeige-Bug? Warum? Was ist? Das war jetzt, gut zu Fuß, das war aber jetzt sehr bitter, gell? Aha. Dampfi aus dem Breselfetzen rausgedruckt. Dampfi hab ich die Ehre. Ethan hat mich überfahren. Ja, net nur die. Sehr gut, gut zu Fuß. Mir zwei arbeiten jetzt einmal zusammen da. Blauer. Ist gut so. Sag mal, es ist so ruhig. Du hast es einfach verschrien. Das kann wieder für den Ersten gelangen. Perfekt. Da hat der Blitz. Stimmt, da hat der Dampfi hat uns einen Blitz geschickt. Der Blitz soll dich beim Scheißen treffen. Ja, genau. Der Dampfi ist jetzt, der ist der Advanced Thor. Wenn er furzt, dann kracht's. Im wahrsten Sinne des Wortes. Ja, ich hab vorher gerade, bei mir hab ich Gewitterwarnung Stufe 2 gekriegt. Ja, mir auch. Bei uns hat's sogar jetzt bis vor 20 Minuten noch geregnet. Also es hat donnert, so um kurz nach 5, wo ich mir gedacht hab, denk mir, oh, hoffentlich wird da mein Stream halt nicht irgendwie gefährdet, aber jetzt aktuell ist wieder peaceful, peaceful as fuck. Also jetzt kommt die Sonne wieder raus, tatsächlich. Wien hat's um Viertel nach 3 hab ich 4 angefangen. Ja, das is halt dann noch zu uns runnergekommen. Jetzt haben wir Platz drin und alles, dass nicht einmal der Scheinwischer vom Lastwagen hinten reingekommen ist. Hast du noch arbeiten müssen, ne? Ja, ich bin vor einer Stunde heimgekommen. Ah, okay. Ja, bis 10 Grad, war aber auch dunkel. Hey, ohne Scheiß, es ist so eine angenehme Luft jetzt draußen. Ich hab jetzt alles offen. Ja, ja. Weil normalerweise ist es so, wenn ich stream, hab ja ich eigentlich am Balkon zu und halt das Rollo herunter wegen am Greenscreen, aber da hab ich mir jetzt gedacht, na, ganz ehrlich. Ah, okay. Oh, bitte, du bitte, der Rudi da. Sehr gut. Ich schick ihm auch noch eine, schau her. Jetzt weiß ich, was da der Hintergrund von dem Setting, glaub ich, ist. Wie? Mehr Handling und du kommst schneller zu den Dingen. Weil teilweise hab ich beim normalen Setting mit, ja, drei Schwammerl passt. Oh, leck, jetzt kann er sich wieder extrem anheizen. Dafür kriegt man auch nicht so. Scheiße. Oh. Wer hat da die Banane hingelegt? Wahrscheinlich du selber, weil du grad nicht hast. Oh. Da kürzen wir mal ein wenig an. War zwar jetzt nicht so elegant, aber. Oh, Dampf hat schon wieder anziehen lassen, verdammt. Ich hab einen Bonbon und einen Tröten gehabt. Bedankt sich beim Dampfe. Ja, er hat's eng aus den Händen gepupst. Ich kann mit der Fireblade nix anfangen. Mit Flammendorf? Flammendorf, ja. Oh, sei du Drecksau. Bitte. Oh, jetzt wird's würzig. Arr. Sei du Drecksau. Arr. Ja gut, den zweiten, den lassen wir aber normal nimmer nehmen jetzt. Oh, oder vielleicht auch doch. Selber. Weiß, was ich jetzt grad so angeschlichen. Hm? Aus dem Windschatten raus. Dampfe, Nintendo Switch, wann, ist die Frage. Einen haben wir schon so weit gebracht, dass er sich extra eine Switch kauft. Wir haben schon mehrere dazu gebracht. Ja. Mescalin. Ja, genau. Rice. Stimmt. Wenn's einen Affiliate-Link gegeben hätte. Dwyfi. Ja. Sabi, mein ich, ist auch kurz davor, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, mit der Donation Goal, stimmt. Wer ist im Babypark-Nummer? Es kann nur eine Person sein und das ist der Optio. En graust da wirklich vor gar nix, oder? Solange Nintendo nicht auf drei bringt, eine Konsole rauszubringen, wo Spiele konstant auf 60 Frames laufen, können sie mir am Anus schlecken. Ja, okay, dann wartest wahrscheinlich ewig. Da wartest wahrscheinlich bis immer. Ja, mal schauen, vielleicht bei der nächsten Generation. Ich glaub, dass die nächste Generation einmal einschlägt, was Technik angeht. Weil die haben jetzt mit der Switch doch ab und zu mal richtig Shitstorm kassiert. Hashtag Pokémon. Na gut, das rennt nicht einmal mit 10 FPS gefühlsmäßig, also. Schauen wir mal. Man munkelt, es soll ja in 2 Jahren oder so soll die neue Konsolengeneration kommen. Angeblich. Switch 2, was ich gehört hab. Ja, oder Switch Pro oder wie die heißt. Schauen wir mal, was auf uns zukommt. Ist dann einen halben Meter breiter und hat trotzdem die gleichen Innereien, oder? Wahrscheinlich. Wahrscheinlich, ja. Hey, was war mit der Runde jetzt? Okay, never mind. Ich war, glaub ich, zu nah einfach bei dir dran zum Werfen. Ja, aber dann wurscht, du hast mir dann von hinten eine, also von vorne eine drauf gedruckt aufs Auge. Also das Bonbon war geschert. Ja. Das ist die perfekte Kurve für Bonbon. Oh, da kommt noch eine für den Blauen. Die weich ich einmal ganz brav aus, damit sie mir ja nichts tut. Da lass ich sogar ein Geschenk sausen dafür. Du Drecksau, willst schon wieder Bomben da herlegen? Das waren sogar zwei Bomben. Ich hab mit einem Doppel-Item zwei Bomben gekriegt. Scheiße. Sei so ein richtiger Bombenleger. Boah, ich seh nix. Ja, danke dir, du scheiß Tintenfisch, ey. Wie war das beim Battlefield Remastered beim Dampfe? Aber irgendwas? Jedes Mal zwei Rote und dann kommt der Blitz. Pizza für alle. Zupf de! Na? Aber denk, mit die drei Turbo kannst, mit dem Blitz kannst du noch aufholen. Hätte theoretisch funktioniert. Oh, war das knapp, sei. Ja, ich hab grad nur einen dritten gekriegt. Mit dem Doppel-Item. Dere von der Kochfront, weißt, wie hab ich dere? Lauft scheinbar gut. Knapp waren aber zwei dritte Plätze im Vergleich zu zwei zweite Plätze. Ist gleich Party Wins. Ja, fangt gut an. Ich fang stark an und lass dann stark nach. Weil, kennt man ja von mir. Doch angefangen, stark nachgelassen. Das gleiche Setting spielt einmal mit einem Schwan. Ich muss aber sagen, ich bin jetzt zum ersten Mal mit einem leichten Charakter gefahren, mit dem komischen Käferbrummermobil, oder? Und ich muss schon sagen, man kommt irgendwie ein bissel, also du erholst dich schneller, wenn du quasi mal von was penetriert wirst, so. Ja. Weil da hilft dir die ganze Endgeschwindigkeit im Endeffekt von den schwaren Charakteren nix, wenn du halt net viere kommst. Ja. Müssen wir dann einmal ein Schwer-Setting probieren. Also wirklich schwer, also Höchstgeschwindigkeit. Hab ich schon mal gemacht. Aber was? Dann für was meinst? Hab ich gelesen, dass die nächste Konsole leistungstechnisch irgendwo zwischen PS3 und 4 liegen soll. Hab ich noch mehr. Du meinst von der Switch? Tut ja jetzt schon. Was der Cypher, Mann. Ach so. Also sag jetzt, also Black sagt jetzt, ne, wenn du jetzt der Switch nimmst oder Switch 2 oder wie's auch immer sie mal heißt, die wo leistungstechnisch auf dem Niveau von der PS4 Pro ist, dann hättst du eh schon einen Fortschritt gegenüber der Switch. Also Black sagt. Man war zwar dann auch nicht unbedingt das Gelbe vom Ei, aber Oh, wow. Aber. Wir haben da ein Bonbon geklickt. Ich hab voll ins Bonbon beine. Ich hab auch noch. Ja, Genugtuung. Gerechtigkeit ist das. Hat da Ento kurz Flammenwurf eingesetzt? Der Name kann Ento Flammenwurf. Das war's Glurak. Vielleicht hat Ento was falsch gegessen. Chili. Ich wollte jetzt gerade sagen. Sei, warum wirfst du einen Roten? Das musst du so machen. Fettgefingert. Fettgefingert. Oh nein, schon wieder Flammenwurf. Panzer. Mein Gott. Ento ruft auf mich drauf. So. Du willst grad was sagen? Nein, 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 alles gut. Nein, ich. Zug! Hype Train! Was? Der Dampfexpress. Hey, die kommen mit dem Stern zusammenfahren. Es gibt Sachen, die gibt's nicht. Ich hab mir's genau denkt, dass er jetzt en Schwammerl hat. Ich hab mir jetzt grad so denkt, jetzt vorhin in die Kurve, mein, jetzt kommt gleich irgendwer über die Abkürzung. Und genau so war's. Ich hab den, der Gräne, ich weiß nicht, wer den von euch so angeschossen hat, den hab ich mit dem Bumerang noch zlegt. Ich net. Ich hab kaa Gräne gehat. Ich hab drei Bananen gehat. PS4 is jetzt schon 10 Jahre alt. Boah, lecke, wie die Zeit vergeht. Das weiß ich noch, mein erstes PlayStation 4 Spiel war Tomb Raider 2013. FIFA 14. Traurig. Imagine, eine neue Konsole kommt raus und du kaufst so einen Grafikkracher wie FIFA. Man muss aber sagen, es hat keine Bugs und so weiter gehabt. Das neue FIFA, also das damalige FIFA. Oh, da kann ich, das hat einwandfrei funktioniert. Da kann ich halt, bei FIFA kann ich halt überhaupt nicht mitreden. Ich hab nie FIFA gespielt. Nie. Bis zum 18er, 19er und dann hab ich aufgehört. 16er, dann is ma einfach deppert worden. Ja. Ja, FIFA ist nur jedes Jahr dasselbe Spiel, ja, richtig. Ja, stimmt halt, aber ich mein, was ändert sich denn von Jahr zu Jahr FIFA? Die Spielerwertung? Wow. Ja, und dass die Spieler gewechselt haben. Ja, super. Und eine neue Frisur haben. Also irgendwie, wenn ich mir halt so FIFA anschaue von 2018 und FIFA von 2023, das schaut halt einfach gleich aus. Okay, ja, du siehst den Mehrwert nicht von FIFA. Nicht wirklich. Ja, nicht. Aber es gibt angeblich einen Mehrwert von den anderen FIFAs wieder. Ja, jetzt schon, weil das neue FIFA nicht mehr FIFA heißt, sondern eFootball Sports oder irgendwie so ein Schmarrn. So haben sie jetzt da Markennamen auch geändert, oder was? Ja, weil sie da sich gestritten haben mit der FIFA und natürlich, um was, ums Geld halt natürlich. Und die sind sich jetzt nicht mehr einig. Was, bei der FIFA geht's ums Geld, wer glaubt denn sowas? Boah, die sind da überhaupt nicht. Das ist alles. Keiner. Nicht einmal der Infantino. Die dumme Fettfotzen. Preis mit dem Kugelwilli? Ja gut, die Blärme, um die is mir jetzt nicht schad. Aber dann gibt's halt wirklich so Deppen wie an Ronaldo, die so nach einer WM in Saudi oder in Katar sagen, ja, die wollen nicht mehr auf Europa wechseln, weil, ja. Ja, weil Qualität so schlecht worden ist. Ja, das tät ich auch sagen, wenn sie mir 300 Millionen im Jahr in den Arsch einschieben täten. Tät ich auch sagen, in Europa ist alles scheiße. Und da drunter ist warm. Das stimmt allerdings. Oh, wahrscheinlich zu warm für mich. Zu warm für jeden. Mir gelangt schon, wie warm das bei uns momentan war. Ja, wenn du Dachgeschosswohnung hast, dann. Drei Blitze jetzt in dem Rennen, oder? Geht sich das hin? Beim jedem bin ich in der Luft gewesen. Ja, und ich bin rausgekommen, weil ich grad einen Kugelwilli gehabt hab. Ja, die Strecke ist sowieso absolute Frechheit. Wow, jetzt ist das gleiche Spiel mit einem anderen Namen. Bei FIFA, ja. Ja. Lörg weiter zusammenrahmen und Co. Dann viel besser dir. Und lass es schmecken. Ich glaube, das heißt ja jetzt EA Football. Ja, irgendwie so. Also bei anderen Spielen, da merkst du halt, wenn sie sich technisch weiterentwickeln. Ich mag, keine Ahnung, wenn ich jetzt, was soll ich denn jetzt so zum Beispiel nennen? Das ist schwierig zum sagen vielleicht. Gran Turismo. Ja, zum Beispiel. Na, wenn ich jetzt Gran Turismo nemm, das hat vor 10 Jahren nicht annähernd so ausgeschaut, wie es heute ausschaut. Heute meinst du wirklich, du fährst da in echt um und um, so gefühlt. Ja. Was mir immer juckert hat, ich hab ja auch das aktuelle Gran Turismo mit der VR-Brille. Das war mal für mich immer interessant. Ja, aber das Problem ist, die VR-Brillen, die sind ja noch so stark teuer, oder? Ah. Na, FC 24, oder? FC 24, was meinst du, Wifi? Oder FC 24, so irgendwas, ja, also. Also, die meinen jetzt gleich wahrscheinlich das Fußballspiel jetzt von EA. Ja. Ach so. Weil da gibt's ja das PES, also Pro Evolution Soccer, ich weiß nicht, ob es das überhaupt noch gibt. Von Das glaube ich, das war von Konami, oder? Ja. Oh, leck, da geht's ja da lang. Ich bin da noch nie links gefahren. Jetzt schon, okay, oder? Da geht's gleich. Jetzt schon. Geht ein Hund? Boah, hat die dich jetzt gefreut? Sie fix. Fuck. Voll in die Absperrung gesprungen, damit ich mich rausfischen muss. Das kann sein, dass das so heißt, ja. Hund, geh her. Oh, leck, jetzt kenn ich mich überhaupt nimmer aus. Die Scheißstrecken, ich hasse die Stadtstrecken so stark, ich kann's nicht sagen. Ja, das Schlimme ist, wenn dann der Tintenfisch dann noch daherkommt, dann weißt du gleich gar nicht mehr, wo du hin musst. Ja, ja. Geht da noch gleich drei Bananen, oder? Ja. Ich hab's fast gedacht. Ich hab halt Hunger gehabt. Hast du immer noch welche? Ja. Gleich nimmer. Ja, wirklich gleich nimmer. Mäh. Auf das hab ich jetzt gewartet. Mäh. Hat aber eh lang gedauert. Oh Gott, so was! Du dumme Mistsau, ehrlich wahr. Ja. Was denn? Ja, und jetzt krieg ich's wieder voll in mein fettes Arschloch rein, oder? Ich bin mir keiner Schuld bewusst. Ah. Du doch nicht. Ja, perfekt, oder? Genau bei der Abkürzung mit zwei Schwammerl. Jetzt darf ich gar nimmer viere. Ah, jetzt kommt schon wieder so ein scheiß Tintenfisch. Ja, genau, ein Schwammerl und ein Münzen. Das zweite ist sehr hilfreich. Ja, ich hab Münzen und eine Banane gekriegt. Ja, der Cup ist nicht meiner. Hast du deinen Stream schon mit vulgärer Sprache gekennzeichnet? Es richtet sich an Erwachsene, das muss gelangen. An alle 12-Jährigen, ich bin nicht für eure Erziehung verantwortlich. Ich nur für gewisse und die sind auch nicht da. Hoffentlich. Außerdem ist Instagram erst ab 13 oder 14 oder sowas, also. Ja, gut, Twitch, oder? Gut, in Instagram hab ich ja keine vulgäre Sprache nicht drin. Das trau ich mich nicht mehr, seitdem ich Mit der Fotze. Seitdem ich das Brenn in der Fotzen geschrieben hab. Rastlosigkeiten, sehr gut. Perfekt. Da kenn ich nix. Ja, wie ich gesagt hab, ich fang stark an und loss stark nach. Ja, ich bin konstant auf 4, bin zufrieden mit mir. Oh, ja. Yeah, hat jetzt der Gutzufuß seinen sehnlichsten Wunsch erfüllt gekriegt. Sehr gut. Ja. Chaos pur jetzt umgesagt. Weißt, als Zweiter einen Run einmal einen Sei eine zum Drucken ist ja ganz geil, aber im Babypark ist halt das einfach nichts Besonderes. Da kommt der Effekt einfach nicht vierer. Okay, jetzt hat mich der Bob mit dem Stern über den Haufen gefahren. Perfekt. Alter, wie Was? Was ist denn jetzt los? Es ist der Babypark, das ist wie in der Formel 1. Babypark ist wie in der Formel 1 Mixed Conditions. Chaos! Wer wirft denn da schon wieder mit seinem Drecksbumerang umeinander? Ich bin Australier! Also Österreicher, scheiße. Ist fast dasselbe, Australier. Kängurus und Kulimus, gell? Kängurus und Kulimus, ja genau. Wow, im Babypark Erster werden. Danke. Vierter. Keine Ahnung, wie ich das geschafft hab. Oh, en Gutzefuß sogar noch überholt, oder? Ja. Ja, moin. Jetzt is es deutlich, gell? Es is deutlich en Punkt vor dir. Sin mer froh, dass es net en halben Punkt is. Oh, hör bloß auf. Wenn du jetzt da mit die halben Punkte noch anfängst. Nur 25er. Na, Gott sei Dank sin mer da net in der Formel 1. So, treten Sie ran, treten Sie ran, na. Wer penetriert wohl von mir? Mir ham eh schon alle da. Net. Wolfi, Mac. Ja, die essen noch. Ja, sie wird wahrscheinlich auch noch ihre Dinge schneiden. Die Moni geht zum Schachtelwirt, Moni hat's vorher gesagt grad. Alter. Aber sie, jetzt fichterlich kommt noch einer irgendwann, hat's gemeint. Sie hat mir heut auf Insta geschrieben, yeah, dass eventuell, also dass sie wahrscheinlich pünktlich kommt, aber sie is auf jeden Fall dabei, hat's gemeint. Ja, sie kommt noch dazu, wenn mir noch live sin und wenn sie heimkommt. Ja gut, und Sam Cross haben die Hand noch in der Fressgelage. Das lügt. Nom, nom, nom. Boah, leck, ich hab mir heut so e Putensteak-Sandwich gemacht. Leck mich am Arsch. Alter, mei Kiste, also wirklich, hab ich so wie so e Zündapp. Elefant. Bei mir hat's heut was ganz Primitives gegeben. Pizza. Na, Dosenravioli. Boah, leck. Aber die waren so fein, ich hab die schon so lang nimmer gegessen. Die brennen doch auch zweimal, oder? Dosenravioli? Und was heißt brennen? Die drucken zweimal, oder? Na. Hey, habt ihr's jetzt bald mit enkere Roden? Was is denn jetzt mit euch? Die hätten noch einen gehabt. Ey, ich sag mal, kommt mir das heut noch so viel oder kommen heut brutal viel Blitz und Tintenfisch? Ja. Es kommen gefühlt weniger rote, weniger blaue, aber en Haufen von dem anderen Geschwerscheiß. Aber Bist mir die Linie nachgefahren? Ah, nein, doch nicht. Das gibt's doch net! So Wahnsinn, ey, so viel Blitz! Wo ist das Pikachu? Schlag's. Ja, aber perfekt. Fettfinger. Panzer. Ja, perfekt. Mit dem Grenner kann ich mit Sicherheit jetzt viel anrichten, wenn er 800 Kilometer vor mir is. Try it. Nein, da kann ich den net snipen von da. Blöd. Geist! Hat er da was gestohlen? Ja, mei Bomben. Oh. Ah! Jetzt klang's wieder net um en halben Meter. Die Blitze, Alter. Ja. Net auf Wacken. Jetzt tu ich Potsdam aus, ganz ehrlich. Okay, scheiß Geschwerl, das braucht niemand da. Die ganzen random Blitz und alles, was haben da die einen Tintenfisch? Aber das Lustige ist, es wird net besser, wenn nur mir viere fahren, weil da kriegt der Letzte auch den Blitz und das ist der Price oder der Gutzefuß. Oder kann man sagen, nein, eigentlich alle, eigentlich alle. Ich hab bis jetzt noch keinen Blitz gehabt. Ja, weil's du noch net Letzter warst. Nein. Ich glaub, ich hab im Mario Kart, also ohne Witz, ich müsst net lügen, aber ich glaub, ich hab noch nie en Blitz gekriegt. Noch nie. Doch. Ist das jetzt ein Flex oder was? Hä? Ist das jetzt ein Flex? Na, das ist einfach nur Tatsachenbericht, dass, weiß ich nicht, dass ein Blitz scheinbar sehr, sehr selten ist. Weil wenn ich mal so 11.12. bin, krieg ich entweder drei Schwammerl oder mal eine blaue oder mal eine Raketen, ja. Stern, aber Blitz halt tatsächlich, also kann ich mich jetzt nicht erinnern, dass ich schon mal einen Blitz gekriegt hätte. Vancouver? Möglich. Ja, wenn du von die Berg siehst. Ganz wichtig. Ja, war auch klar, dass er wieder etwas hat. Ist ja klar, und sei kannst du am Anfang nicht überholen. Aber weißt du, was das Traurige ist? Du bist genau vor mir gelandet, ich hab loslassen. Und dann? Ja. Weißt du, ich mach einen Platz gut und muss sofort wieder hinter, weil mir sofort wieder irgendwer die Rote eindruckt. Perfekt. Das ist Wahnsinn. Ernsthaft? Du fährst durch den Doppelten durch, dann kurz drauf kriegst du den Blitz ab. Hast kein Item gekriegt. Läuft. Boah, leck! Du hast links lang aus. Scheiße, ich hab angefahren. Jetzt kommt der zweite. Jetzt sind wir bei Furios. Ah, scheiße. Na, boah, leck. Ja, und trotzdem erwischt's mich halt einfach. Ah, Price, da hättest du behalten müssen. Ich hab das nicht einmal mitgekriegt, dass ich Erster bin. Ah, ich bin so ein Idiot, hey. Ich kann's vorne einfach nicht, wenn's drauf ankommt. Ja, jetzt krieg ich nicht mehr Geschenk. Ah, perfekt. Alter, ich glaub, ich bin jetzt sechsmal in dem Kreis angefahren. Ja, danke für den Schwammerl, der hilft mir wieder genial viel. Das war knapp. Ah ja. Ja, jetzt läuft nimmer. Sag mal, ich hab meinen Tagessoll erfüllt, ich hab einen Cup gewonnen. Der erste. Genau. Das war's dann auch wieder. Langt wieder für heut. So, was hat der Prof? Langt dann wieder für heut. Ja, genau. Wie gesagt, Soll mehr als erfüllt. Wenn der Österreicher auf Österreich steht. Es war ein wenig komisch, wenn nicht, oder? Solang der Österreicher nicht Deutschland in die Hosentaschen einsteckt. Was? Ah, das ist einmal eine vernünftige Strecke. So, Roter incoming, jawoll! Boah, in der Luft. Also du cheatest doch, oder? Na. Wer ist denn vor mir? Boah, scheiße. Der ist gesteht. Was, ich krieg Greene. Der Sei kriegt halt als Zwotter einfach immer Rode. Ich krieg halt nur Greene. Aber die Greene san mit. Das is ja Wahnsinn. Also heit is echt verhext. Heit is wirklich verhext. Genau. Hauptsach hinter mir habts die Roden, gell? Das is zauberhaft. Ich krieg sechs Mal Greene. Hauptsach als Dritter kommt er mit dem. Das gibt's doch net! Boah, jetzt wird Ohrlecke. Alter! Alter, was is denn mit dem Spiel verkehrt heit? Das gibt's doch gar net. Wie viel Blitze san das? Ja. Zwomal Blitz, den Kugelwilli abgekriegt, Achter. Blau nochmal? Also ganz ehrlich, das Spiel is doch heit net normal, oder? Das Spiel is doch heit echt net normal. Ja, Alter. Das is ja krass. Das war jetzt schon heftig. Hey, vier Blitz, zwo Blaue und a Tintenfischmann, oder? Soll ich dir einen grünen Sniper-Unterricht geben? Ich bitte darum, ja. Spiel Call of Duty. Das is nur so scheiße heit, weil wir net mitspielen können. Das darf sich der wahrscheinlich net besser mache. Wichterli, habe die Ehre, so viel zum Thema pünktlich. Du bist ja fast pünktlich, macht doch nix. Schön, bist sogar schon in der Lobby. Ja. Easy. Aber stell dich drauf ein, Wichterli, heit is echt net schön. Heit macht's keinen Spaß. Die Items, die han halt, also das RNG, was heit im Mario Kart rund um sich schlägt, das ist nicht von dieser Welt. Die Computer san der Wahnsinn, ja. Das is brutal. Paris. C'est la vie, c'est la vie. Also drei Blitz in einem Rennen innerhalb einer Runde eigentlich, oder? Das war eine Runde. Ja. Das is schon sportlich. Oh. Eigentlich wollt ich den Roden noch vorn schießen, aber hast du mal gedacht, hey, na, der Bazi kriegt eh so viel Rode von hinten ab, also verschonen heit ausnahmsweise mal, oder? Ja, da hab ich bloß gesehen, dass hinter mir auch ein Roder kommt, den, okay, den nehm ich jetzt dann als Abwehr. Und ich glaub, Mumpitzi, Ey, wurscht, weil ich krieg sowieso einen ab. Wichterli, du hast lenken müssen! Oh, leck. Pummeluff ist verbrannt. Pummeluff brennt. Nur einmal das Pikachu ausschalten. Ohne Witz, im nächsten Cup san die Bots raus. Ich hab keinen Bock mehr auf den Schmarrn. Das is ja Wahnsinn. Da fährst du koi Runden net, kommt da so ein scheiß Blitz daher. Und immer dann, wenn's grad ins Geschenk gefahren bist. So, jetzt hab ich wieder drei Rode, jetzt pass auf. Da war's nur noch einer, weil einer geht ja so weg. Und ich krieg wieder drei von hinten, is eh klar. Boah, leck. Irgendwie haben wir's ein bissel verfranst, hä? Bissel, ja. Ich wollte gern die Turbo so mit Drop-Bomb abschmeißen, aber die funktioniert. Zirkelkeks. Wow. Es is unglaublich. Es is unglaublich. Das kannst du koam erzählen. Das kannst du koam erzählen. Das mit die Blitz, das is schon, also heit schon extrem. Okay, jetzt, Leit, ich schalt jetzt Bots aus, weil das macht keinen Spaß net so. Das is ja wirklich, das kann net sein, dass du jede Runde mindestens einen Blitz kriegst. Vor allem, ob halt dann der, entweder du bist grad ins Geschenk gefahren oder hast die Chance, dass du einen überholst, weil du vorn grad einen zusammengeschossen hast. Also, ich weiß auch net. Irgendwie hat's da heit ebbs. Keine Ahnung. Aber von was bist denn du jetzt da zum Schluss getroffen worden vorm Blitz? Wo du mich über Ein Rodi! Ein Rodi hab ich gefangen. Ein Geschleichte. So, komm aus, auf Wiederschauen. Braucht kein Mensch den Schmutz. Stell doch den Blitz aus. Ja, du kannst extra einstellen, dass deine Items, also kannst, welche drin sind und welche nicht. Ja, aber das ist nur bei individuell und da weiß man aber auch nicht, was dann wirklich getriggert wird. Also, ob das dann wieder ganz normal oder unter Furios dann zählt, das probieren wir jetzt einfach, da die Song. Hätte ich auch gesagt. So, Blitz is aus. So ein Schmutz-Item, ehrlich. Alles andere lassen wir drin, hätt ich gesagt. Münzen kannst du rausgeben. Ja, Münzen vielleicht. Und den depperten Plopper da. Ja, den tun wir aus. So, aber den Rest lassen wir. Ja, fahren wir so weit. Weil, guck mal, das ist ja wirklich, das ist einfach nur, keine Ahnung, das interessiert eigentlich keinen. Blitz ist einfach nur Abfuck und Münzen. Ja gut, aber dann ist für den Ersten, dann, wenn der Erste vorne ist, dann kann der immer was abwehren. Also Münzen müsste man schon fast drin lassen. Ja. Stimmt. Ja. Naja. Auf einmal kriegt der Erste den Plan. Und schießt sich selber ab. Hat sich vor allem selbst verletzt. Oh. Scheiße, ich wollte eigentlich Gut, so was, jetzt bist du mir sympathisch. Du hast Disco Drum genommen. Das ist ein sehr, sehr zauberhaftes Stück. Notiz an mich, nach dem nächsten Grand Prix ein sauschwares Teilnehmer. Also sauschwer mit viel Endgeschwindigkeit und. Also so wie Bowser, Donkey Kong. Donkey Kong, Bowser, die Knochentoten, meine Hand, die ganzen Koopalinge, glaube ich, haben auch schwere Charaktere. Wario. War entweder Wario oder Donkey Kong. Ja, Bowser. Der Off passt besser zu mir. Das hast jetzt du gesagt. Sad but true. Ich bin da eine Banane reingefahren. Was? Oh! Oh! Oh, das war knapp. Das ist Wahnsinn, hey. Also den gunn er jetzt. Den gunn er jetzt, ey. Auf der Main Street, also auf der Start-Ziel-Geraden ist sowas Zucker. Ich hab mich schon gefragt, wann jetzt der erste Rodi kommt. Wer wirft denn da schon wieder mit Flammen um sich? Ich glaub, Anton. Anton. Ich krieg als Zweiter a fucking Münzen! Also, ich stelle fest, zu fünft fahren ist angenehmer. Also, wir haben bloß so. Ja, ich hab Bots ausgeschaltet, weil das einfach nervend ist. Drum war's so ruhig. Aber ich hab als Zweiter a Münzen gekriegt. Willst du mich total verarschen? Anton abgeschossen. Okay, ich glaub, spätestens mit dieser jetzigen Aussage hat Fichterli den Krieg an den Sei erklärt. Na. Oder umdreht. Na. Zu den Waffen! Ich setz Psychokinese ein und Fichterli ihr Gusseiserne. Wer gewinnt? Das Gusseiserne. Das wird sicher gut. Gusseiserne. Ich kann Löffi verbirgen. Mit Psychokinese. Das is aber net Gusseisen, a Löffi. Oder hast du schon mal aus einem Gusseisen Löffi gegessen? Getrunken. Ja, okay, okay. Oder noch Schöpflöffel, oder? Sag mir net, wie ich mein Müsli essen soll. Manche essen's mit dem großen Löffel, manche mit dem kleinen. Ich ess halt mit der Schaufel. Und die anderen mit der Bratpfann. Mit der Bratpfann Müsli essen, das war eigentlich auch mal eine Idee. Weg von dem. Das war Wupp, wo grad das Bonbon geschmissen hat, oder? Ich weiß net. Ich geh mit meiner Laterne und meine Laterne mit mir. Dort oben leuchten die Sterne. Und meine Augen mit mir. Wer hat da grad die Dreierbahn reingeschmissen? Ich? Hast mir du jetzt mein Geschenk weggenommen, ha, du Aff? Tut mir sorry. Ja, macht's euch das da hinten aus, ich fahr dabei fort. Habe die Ehre. Hey, kann den einmal jemand ausbremsen da vorn? Nicht immer auf mich gehen, sondern ab. Dankeschön. Genau so soll das nämlich sein. Immer schön auf den Streamer. Oh. Hat sich Fichterli auch grad gedacht. Au. Ich hab mir mal einen Gutsufluss gesnackt. Blauer Panzer wo? Gute Frage. Muss halt normal irgendwann nochmal vielleicht Eftel der Preis kriegen. Ich krieg net, aber irgendwie ist zweimal. Blauer Panzer? Ja, und jetzt kommt er auf mich, oder? Ist das dein Scheiß Ernst, oder was? Ja, weil ich schon im Ziel bin. Also du warst da wieder 300 Kilometer vorn, oder? Ja. Gute Ehre, Baby. Was war denn das jetzt? Das Problem ist, ich hab das von oben gesehen, wie der Blaue auf die obi ist. Und warum hältst du den nicht auf? So als kollegialer VIP, was ist da? Hallo? Ey, es hat doch geheißen, ich soll einen blauen Panzer abschießen. Ja, auf den Sei, aber nicht auf mich. Hallo? Ich hab nicht gewusst, dass der Sei schon im Ziel ist. Da musst du mal auf die Map schauen. Ich war ja irgendwie selten drauf. Der Fichterli druckt Sauern aus. Vor lauter Freud. Was war denn das? Das war ich. Ey, weißt du was? Na, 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 einfach na. Weil ich nicht einseh, weil ich nicht schon wieder Rote fangen möchte. Lass jetzt. Und jetzt hab ich. Fichterli ist vorn und ich hab a Münzen. Ja, super, oder? Und ich krieg halt einfach trotzdem die Rote. Das wird ein Meme. Ganz ehrlich, das wird ein Meme auf meinem Kanal. Oder ist schon eins. Bazi ist Erster, kriegt gleich mal die Rote. Das ist ein Naturgesetz. Ja, genau. Das ist unumstößlich. Das ist wie beim Press. Der erste Hook geht in DBD auf ihn. Ja gut, da kann ich jetzt nicht mitschmatzen, aber. True Story. Au! Boah, leck, was war denn das? Natürlich sucht sich mei Rode genau das Ziel aus, wo es etwas am Arsch kleben hat, ist eh klar. Hey, was war mit der Wichtel jetzt? Pizza für alle hinter mir. Oh, jedes Mal versemmel ich das. Nimmer da. Hast du wieder was zum Anwerben gehabt da vorne, oder was? Sie. Liegen. Sie, liegen. Hey, liegen. Aber das ist eine geile Zeit. South Park Folgen, wo's gibt. Hey, is das dei Ernst, dass du jetzt dreimal eine Rote anwerben könnt, oder was? Ja. Das is ein Wahnsinn, oder? Ihr habt sowieso viel Dusel mit einkene Geschenke da vorn. Sagt es mir vorher mit dem zweiten Platz und der Münzen, wo mich Fichteli penetriert hat? Wie oft kommt es vor, dass du Zweiter bist? Von 20 Rennen einmal. Und zu dem wurde noch keine Statistik geführt. Sechsmal. Jawohl, die nächste Maschine in unserer Arbeit is hier. Perfekt. Okay, geh ich nächste Woche wahrscheinlich eh nimmer in die Arbeit. Perfekt. Das is zauberhaft. Gestern schon ausgelohnt worden. Perfekt. Jetzt gehen wir mal alle baden. Jetzt gehen wir mal alle baden, ja. Da wird man ja sauber. Sauber und rein. Ja, ja, schau hier, noch Bomben im Zapflussrohr werfen. Das is wieder sehr unsportsmanship-like, gell? Was war denn das? Hä? Ich glaub, die haben einen roten Panzer gehabt. Oder war das ein Schwammerl? Ich kenn mich nicht aus. Der Moment, wenn du ein Schwammerl mit dem Panzer verwechselst. Na, ich hab einen Turbo Boost auf einmal gekriegt, auf einmal. Ich hab mir gedacht, ich hab einen roten Schwammerl, auf einmal Turbo Boost. War das jetzt Drift? Drüber übers Scheißhaus. To do is follow the damn budget, CJ. Ja, ja, du mir auch. Ja, jetzt sniped mich noch einer mit der Kräne. Oh, heut wird's hinterher wie vorn, das is Wahnsinn. Das war die Gusseiserne. Okay, mein Sound hat grad einen dezenten Aussteiger. Keine Ahnung, ob man mich jetzt noch hört im Stream, aber mein Game Capture hat's grad komplett genommen. Hört man mich noch? Ja. Also im Stream? Ja. Keine Ahnung. Ich hab dich bloß im Stream ganz leise. Ich hab den Stream auch, oder? Bin ich noch anwesend? Ja, gut, passt. Endton. Passt alles. Hey. Bin immer an ihm dran und krieg jedes Mal eine aufgedruckt. Ey, es hat sich da gefühlt auch wie so schnell wie. Ja, selbe in Grä wieder. Ja, soll net sei. Ey, ich bin jetzt der Zwoater worden. Soll nicht sein. Ja, is schon koa Wunder, wenn ma fünf Rodi hat, dass ma da noch Zwoater wird. Es waren bloß drei. Eine Vielzahl. Oh, leck. Party. 16 Punkte. Ja, du kriegst jetzt, du kriegst als Erster nur 6 Punkte, als Zweiter 4, als Dritter 3, als Vierter 2 und als Fünfter 1. Ach so, weil ma weniger han. Ja. Ja, genau. Ah, so, okay. Wie war's mit einer kurzen Pinkel? Ja, mach so eine Pinkelpause. Pause? Gehn Sie mal Pinkelpause machen. Ja. Passt. Da haut's di am Ende aus. Ja, ich hab's gesehen, dass du da ein bissel einen Abflug gemacht hast. Der Guzofuß möcht Nachsicht haben, ja, genau. Ja, schön. Mario Kart und seine Launen, ne? So. Aber das halt die erschte Rennen, das war, das mit dem Blitz, hey, leck mich am Arsch. Aber wir han halt generell weniger Blaue, find ich. Also han, weiß ich net. Entweder is es irgendwie tagesabhängig von den Nintendo-Server. Keine Ahnung. Aber das war schon heftig, weil in einer Runde drei Blitz. Das war auch noch nie gut. Aber so, wenn ma jetzt individuell fahrt, kommt's mir jetzt net so vor, wie wenn's net furios war. Also von die Items her. Also es wirkt irgendwie schon so, dass a jeder irgendwie gefühlt alles kriegen kann. Ich hab aber net einmal eine Blaue gekriegt und ich bin die ganze Zeit hint. Ob das wohl was auswirkt, wenn ma nur, also in Anführungszeichen, nur zu fünft fahrt? Kann ich mir aber eigentlich net vorstellen. Weil du musst es ja irgendwie balancen dann. Müssen wir schauen, wir können jetzt theoretisch nochmal individuelle Runden fahren mit Computer, wie sie sich jetzt verhält, weil jetzt, wie gesagt, der Blitz ist ja jetzt aus. Der Bot wieder wegen Backseat Gaming in Mario Kart zurückgehalten. Ja, sehr gut. Oh ja. Ist wieder da? Ja. Und bereit, weiter zu zerstören. Noch net ganz, jetzt muss ich mal wen suchen. Ich nehm mal en Affen. Donkey Kong. So. Was hat? Da brauch ich jetzt auch mal ein neues Donkey Kong Country, das war mal wieder angebracht. Gold Kart war interessant. Das kriegst du, wenn du alle Zeitrennen fährst, glaub ich, gell? Keine Ahnung. Was warst denn du überhaupt? Wer, ich? Na, Anton. Ich bin am Überlegen, was ich grad fahr. Andererseits, ich konnt das Go-Kart nehmen, dann bin ich wieder ausbalanciert mit einem großen Charakter. Nein, ich fahr mal eine Höchstgeschwindigkeitsmaschine. Einmal der Formel 1 Flitzer. Gold Kart. Hat zwar, hat der Formel 1 Flitzer mehr. Naja, offensichtlich, weil Formel 1. Boah. Was ma aber später, wenn ma mehrere han, ganz kurz, war halt eine Idee von der Fichterli, was ma später mal machen könnten. Ballonschlacht. Nein, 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 nein. Schon ganz normal Rennen fahren, aber jeder fährt das gleiche Gefährt. Wenn alle Teilnehmer mit absolut dem gleichen Setup fahren. Das war, glaub ich, auch mal interessant. Ja, können wir auch mal machen. Das Teil ist auch schnell. Ich hol mir schon was zum Trinken. Ja. Kannst du mir auch ASMR-Einschenker machen, was du im YBO spielst. Ja, aber ich glaub, das hat er nicht mehr gehört. Das hat er nicht mehr gehört. Nö. Ja, inklusive gleichem Charakter. Ja. Also alles komplett gleich. Das war schon mal interessant. Hast du eigentlich schon die zwei ASMR-Schänger für ein Ding eingelöst? Die han aa noch offen, gell? Ja, stimmt. Ja, die können wir noch machen auf alle Fälle. Und bei der nächsten Pause dann. Pass auf, haben wir eh wieder so wie eben grad. Oh. Jetzt hab ich das Tempo voll. Ich hab an Vario mit dem Rennkart, also mit dem Formel-1-Boliden und Slicks. Da bin ich jetzt gespannt. Ganz ehrlich, da bin ich jetzt mal gespannt auf das Experiment, wie sich das auswirkt. Ja, ja. Ich hab irgendwie so das Problem gehabt bei den ganz schweren Charaktere, dass du einfach zu wenig Kontrolle hast. Weil das Handling irgendwie aa runtergeht. Und grad a Strecken da, wo viel Kurven sind. Oh. Ja. Das wird schwer. Das gewinnt wer anderer. Ja, sag das nicht. Gut, ich muss zu meiner Verteidigung dazu sagen, das Setup, was ich jetzt da halt spiel, diese Konstellation, die spiel ich zum ersten Mal. Also ich bin ja jetzt eigentlich immer mit Zweiradl gefahren und jetzt fahr ich mit dem Kart, also mit dem Vierrad, da ist ja doch noch mal ein wenig anders. Ah, die Kurven sind extrem schwer, bist du deppert. Ja. Genau, ich muss. Boah, leck! Also da muss selbst sogar ich mich einmal konzentrieren mit dem Kart. Das ist gut, Sei, wenn du da einmal ein wenig eine Herausforderung hast jetzt. Ich bin ja sowieso dafür, dass du in den nächsten Cup mit den Oberhandschuhen fährst. Traurig, aber wahr, ich hab keine Oberhandschuhe mehr daheim. Da brennen, oder was? Nein, oh, ja. Leck mich am Arsch. Jetzt haben wir im Dezember einen Gulaschkocher draußen bei offenem Feuer verbrennt. Au. Hört sich unflauschig an. Halb so schlimm, im Endeffekt machst du einmal einen Speedfap. Also, das hört sich jetzt ein wenig fragwürdig an. Speedfap, what the fuck? The hell? Ja, Stream ist ab 18, aber wir sind trotzdem live. That's true, boy. Na, was? Im Endeffekt, gut, wenn's schnell mal was. Man kann ja die Topfhandschuhe voll schnell ausziehen, indem man einfach schnell nach unten wackelt. Also das ist der Speedfap bei mir. Ach so. Ja, es hat sich ein wenig zweifelhaft angehört, was du jetzt gesagt hast vorher. So, ja, ich hab einen Speedfap gemacht. What the fuck? Mit dem Ofenhandschuh. Mit dem Ofenhandschuh. Ja. Und seitdem ist er weiß. Der Ofenhandschuh. Na, meine Hand. Was? Ich muss Gulasch. Okay, weiter. So, Gulasch ab 18. Das Gulasch darfst erst essen, wenn du 18 bist. Warum ist das so scharf? Nein, aber weiß. Ein Herrengulasch quasi. Wie der Döner im Vulcano. Was? Hä? Ich weiß nicht, die Geschichte, glaub ich, hab ich schon mal verzählt. Wir haben halt eine örtliche Disco, eine Jugenddisco quasi, ist halt immer noch, die ist voll besucht. Und früher hat's halt da quasi direkt, wenn du rausgehst, rechts, war ein Dönerstand drin. Der hat zum Vulcano gehört quasi. Und den haben sie dann irgendwann rausgeworfen, also den Betreiber, weil da haben sie dann rausgefunden, dass der in die Soße reingewichst hat. Und da haben sie dann einmal ziemlich, da haben sie ihn ein wenig gehaut dann. Und mittlerweile gibt's den Dönerstand aber leider gar nicht mehr, was ich mir so sagen lassen hab. Aber jetzt nicht zwecks dem Vorfall, sondern das hat sich scheinbar für sie nicht mehr rentiert, keine Ahnung. Das war aber das Geilste. Du bist rausgekommen um 3 in der Früh. Döner. War das beste Feeling überhaupt. Ja, vielleicht Hygienemaßnahmen oder Vorschriften aa so krass worden sin, dass er des aa nimmer unterhalten hat kennen oder so. Ja, aber wahrscheinlich hat's irgendwas mit dem zu tun, des kann schon sein. Geil, kriegst du das dritte Münze. Ja, des hast du davon, Fichterli, weil du stänkern musst. Don't cross the streamer boy. Also, außer du hast Seitsching dann schon. Okay, irgendwer ist in mein Bonsai gefallen, warum auch immer. Das war ich. Wundert, dass Fichterli kein Mod hat, dass für Mario Kart, dass er Gusseisen nicht hat. Was? Dass das Item ein Gusseisen nicht hat, Fichterli. Für Fichterli müssen wir ein Mario Kart Mod erfinden, wo's das gibt. Die Bombe war räudig. Die ist wahrscheinlich, ja, das wollt ich grad fragen, die kann nur von dir kommen sein. Ja, die Tricker, die Bomben kommen immer nur vom Anton. Ja. Was? Aha. Wow, gut, dass du den Mister Krabs auf die Seite geschossen hast, weil sonst wär ich jetzt da Vollgas reingefahren. Nicht bloß du. Also, an die Streck, wer die designt hat, der hat einen Orden verdient. Ja, die mit der Musik dazu. Ja. Ja. Also die Streck ist mit Abstand die geilste Streck von allen DLC-Strecken, wo's bisher eingebracht haben. Ja. Magst du mal die Banane loslassen da vorne? Du kannst mir mal am Arsch lecken. Nein. Du kannst meine Banane schlecken. Reinigend oder erotisch? Ja, da fahr du gern Stelzen, Sepp, du hast. In Saudi-Arabien schon. Das ist mir jetzt zum allerersten Mal gelungen. Alter, ich hab noch nie einen blauen Panzer mit einem Schwammerl gedodged. Gut zu Fuß fällt grad voll vom Glauben ab. Ah, ja. Dickster, läuft. Ah. Yay, Fünfter. Vierter? Okay, der war zauberhaft. Entschuldigung, Press. Blauer Panzer da noch. Weißt du noch? Alter, was ist da hinten jetzt gewesen? Ich wollte eigentlich den vorne anschießen, auf einmal du vor mir. Du bist auf einmal vor mir gelandet. Ja, Price, jetzt zeigst du mal, wie's mir geht, wenn ich mich mit ihm abschlagen muss. Aber ganz ehrlich, die Höchstgeschwindigkeit da in dem Game ist voll für den Arsch, weil du kriegst überhaupt nichts mit. Dafür von der Beschleunigung her, wenn du einen Turbo-Boost hast, umso mehr. Ja, aber das Ding ist, beim schwachen Charakter, der Turbo-Boost dauert deutlich länger, bis sich der auflädt. Erstens das und zweitens gefühlsmäßig voll kurz. Wir gönnen uns jetzt einen Leppa-Berry. Lasst es euch schmecken. Boah. Ja, warum auch nicht? Mal Stream schauen, wahrscheinlich auf dem Balkon oder auf der Terrasse mit einem Lillet Wildberry. Ich mein, warum nicht? Gibt schlimmere Sachen, wenn du mich fragst. Ich hab doch vorher grad geschrieben, dass bei ihr recht weh tut bei der Birgit. Ah, stimmt, ja, jetzt, wo du sagst. Boah, leck! Was hast du jetzt gehabt? Mein Auto hat untersteuert. So, du hast gelenkt und das Auto gerade gefahren. So quasi. Ja, aber die Banane war schon cool gewesen mit der Und Pombeeren. Boah, lecker, jetzt lasst es sich richtig gut gehen. Was? Ich muss schuften! Ui. Naja. Oh. Ja, ja, aber wenigstens jetzt. Ich will mich nicht beschweren. Ne? Wenigstens jetzt und nicht wieder 3 Meter vorm Ziel. Das Video. Ah, ja. Oh, Anton. Na, also, Enzo, wo fährst denn du? Enzo, du hast mich Oh, leck mich am Arsch, jetzt hab ich schon gemeint, das ist. Ah, die Banane ist Ich hab die Woch gearbeitet, ich hab Wochenende absolut verdient. Birgit, ich hab nix anderes net gehabt. Gönn dir. Gönn dir, ja. Ich bin Zweiter und hab e Rote. Dritter und ein Geist. Erster und e Banane. Ah, danke für die Banane. Blauer. Oh! Todstoß. Anton! Das war net ich, das war der Baze. Ey, ich hab die Bomben werfen müssen, sonst wär ich wieder mit einer Roten penetriert worden. Das hilft halt immer net. Ey, wo kommt das Viechterl jetzt grad her? Ha, von hinten. Hallo, habediere, grüß dich. Wann Männer von hinten kommen, was? Scheiß! So dumm, ab und zu mal Fresse halten. Bei mir hat's auch grad Gereicherts gegeben. Oh, lauter Feinschmecker heut wieder im Chat. Hat alles fit bei dir? Lass dir schmecken. Mir gibt's grad e Bier. Ja, es ist auch proteinhaltig. Ist auch Eiweiß drin. Alles Kohlenhydrate. Wo hat e Bier Eiweiß? Das war ein Scherz, du Gaskopf. So. So, was haben wir denn noch? Du nennst mich Gaskopf? Ah, scheiße, Cooldown. Du nennst mich Spitzkopf. Du nennst mich Gaskopf? Willst triggern? Scheiße, mein innerer Monk so. Halber der Spimm und halber gestorben. Aber nur am Leben. Aber nur am Leben, ja. Ich bin Vierter. Also ich bin dafür, Hände nach oben, ich bin dafür, der Sei fahrt mit dem Setup erstmal weiter. Okay, passt. Dass er üben kann. Ja? Wir wollen mal an Sei in die E-Sport-Linie von Mario Kart bringen, ja? Und da muss man flexibel sein. Ah, guck was. Bei den Haumdacher, die was da auf der Comic-Con gefahren sind, kein Wunder, Alter. Da hätt ich wirklich die Switch gewungen, hey. Warum bist du nicht mitgefahren? Zu spät für die Anmeldung. Ach so. Die ganzen Plätze waren schon um 10 belegt. Und ich bin erst um 10 gekommen. Ach so, ja, okay, das ist natürlich blöd. Handheb, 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 Sei ausgeschmatzt. Handheb, Handheb. Und wehe, ich hör dann a Mimimi, weil ich en Grand Prix gewinn. Hä? Na, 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 alles gut. Alles gut. Es geht ja nur mehr um ausgleichende Gerechtigkeit. Blauer. Ja, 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 kurz mal checken. Ey, guck bloß. Aua. Mein Kissen gefällt mir. Das Kart ist ein totaler Ausfall. Ich nehm dann einen Schwammcharakter mit dem Standardkart, Alter. Nix gibt's, du fährst weiter. Oh. Ja, okay, die Münzen kannst du nehmen, die freut mich außerordentlich für die, dass du jetzt Münzen hast. Ja, danke. Da hast du auch mehr einen Geist und kriegst a depperte Münzen. Das ist eigentlich richtig bitter. Wo soll ich jetzt hin mit dem vierten, mit dem blauen, mit dem grünen Panzer? Was du als Dritter mit einem Schwammerl? Der Mike hat auch die Hand gekommen. Also, Sei, ich glaub, du bist jetzt für den Rest des Abends mit dem Kart, hast du dich vertraut zu machen damit. Kann ich zumindest andere Radl vielleicht dazwischen probieren? Ja, das kannst von mir aus mache. Passt. Aber sobald's besser wird, switchst du wieder zurück. Aber es knapp vorm dritten Platz. Ja, schau her. Aber zweits Mal fahr ich natürlich für das. Also, so is es net. Ja, ich und 50 waren am letzten Rennen punktgleich. Echt? Mhm. Also wie gesagt, Leute, wenn ihr mitspielen wollt, ne, hab ich heut noch gar net gesagt, das könnt ihr jederzeit in der Lobby joinen, gell? Es müsst ihr jetzt net irgendwie nur um Erlaubnis fragen oder sonst irgendetwas, wenn ihr Bock habt mitzuspielen. Einfach mir auf der Switch adden, wer's noch net da hat, und dann einfach dem Spiel joinen und gerne ins Discord kommen. Is überhaupt kein Thema net. Is jetzt eigentlich irgendjemand beim Warteraum? Na. Net, okay. Wo ist denn eigentlich unser arbeitsloser Türsteher? Der Mann is, keine Ahnung, hab ich nix gehört von ihm. Du hast dich aber verflixt hartnäckig gehalten, Bazi. It is! Nur kein Stress, Wifey. Ma, wenn ich schon, du, ganz ehrlich, Fichterli, ich hab keinen Bock net, von dir mit deine zwei Gusseisern verhauen zu werden, ja? Das Stereo-Gusseisen. Stereo. Also ganz ehrlich. Lieber von der Fichterli mit der Gusseisernen verhauen werden, als wie von Kattel sowieso, auf alle Fälle. Also wie gesagt, wenn wir noch da, also ich glaub, der Stream, wenn das so weitergeht, wird mit Sicherheit noch bis um 9:30, 10 gehen. Dann einfach einerjoinen, überhaupt kein Thema. Ich hab schon ein Druckstell am Daumen vom A-Drucker. Haut's euch her, dann haben wir mehr. Ganz einfach. Aber Mrs. Fichterli, was ist denn eigentlich mit dem Herrn Hetzer? Hat der schon wieder ein Bein in der Hosen, weil er nicht mitspielen mag, oder was? Nein, ich glaub, der hat vorher gemeint, der schwimmt, glaub ich, grad. Ach so, okay, dann hab ich nichts gesagt. Wer ist denn der Ludwig? Gehört der zum Bowser? Ja, das ist ein Koopaling. Ja, passt schon, Kattel, kein Stress. Ja, na. Ah, na, ja. Ich hätt da 2 Meter neben dir fahren können, dann hätt ich wenigstens ein Item gekriegt. Nein, ich muss genau hinter dir neifahren. Tja, willst du den Windschatten geiern? Ja, irgendwie hab ich da grad Hirnblockade gehabt, was das so geht. Scheiße. Alter, da, wenn du in der Drecklucke hängen bleibst und du kannst nicht hupfen mit einem schweren Typen, Alter. Bleibst penetrant picker. Pummeluff setzt Flammenwurf ein. Oh! Da war d'Stroß gar. So Blödsinn aber, hä? Du, wo bist du? Was? Deppert Schwammel auf der hupferten Strecke, Alter! Und voll Pfützen, Alter! Ja, die feiert einfach die Aussprache so stark. Das ist Wahnsinn. Na, geh weiter jetzt, ey. Was für ein Minusmensch war denn das jetzt wieder? Es gibt aber auch gar kein. Ja, ich war's nicht, freilich, ist eh klar. Da gibt nur mehr einer. Ja, Alter, möchtest du mich jetzt trollen oder was? Jetzt. Die Blauen sind die neuen Blitz. Boah, leck, das hab ich noch nie gehabt. Was? Zwei Blaue innerhalb von ein paar Sekunden. Also, ich mein, ja, innerhalb von zwei Runden. Da ist mein Name schon drauf gestanden. Ich bin Erster! Wie, sei ist Erster? Fichterl ist Erster. Okay, der Grund ist. Na, im Bazigrund ist nicht. Hallo? Ah, ich krieg einen. Naja, immerhin noch Zweiter geworden. Ausrufezeichen Bonsai. Der Bonsai. Ja, Fichterli hat mich jetzt so hart penetriert, jetzt gunn ich's ja einmal, dass er mir vorbeigefahren ist, ne? Fichti, hupsi. Von den schlechten Wortwitz krieg ich Salmonellen. Salmonellen. Aber ich glaub, wir gehen mal in den Wald, hä? Ja, aber ich hätt mal Bock auf ein paar Schwammerl. Im Wald? Bavarian Forest. Also oder für in deinem Fall Price Sauboid. Sauboid. Ja, asozial. Sauboid is schee, da gefällt's mir. Oh ja, da war ich jetzt auch oft zum Fahren. Ich bin ja bekanntermaßen Biker in Rente. Meiner Schwester gefällt's so gut, die wohnt jetzt dort. Echt? Ja, Gegend is schon schee dort, da kannst nix sagen. Jawohl, mit Slicks im Sand. Perfekt. Gibt nix Besseres. Warum hat jetzt der Ficht hier? Ey, So, ein einmaliges Erlebnis, ich hab uns auch grad überholt. Das is gar net einmal so unabwegig. Noch draußen, Alter. Ja, ja, gut, so was is schon klar. Vielleicht da wieder ein Sniper-Bonus, gell? Da schießen wir absichtlich vorbei, is eh klar. Er hat ja bloß ein paar Meter, da bist du jetzt Banane reingefahren. Anton? Was? Warum hast du meinen kleinen Panzer kaputt gemacht? Weil er's kann. Eigentlich wollte ich dann den da vier haben. Seit wann kann man da mitten durchfahren? Schon immer. Na, ich kenn die Strecken, dass das Treibsand is und da in der Mitte gefressen wirst und dann respawnst irgendwo. Das war mir. Wenn du einen Pilz hast oder so einen Turbo-Pilz, kommst du durch. Ja. Was, du bist vielleicht eine Bazille da hinter mir? Entschuldigung. Ach so. Jetzt kommt er drauf. Ah, scheiße, das is wieder Option. Weißt, der Fichteli druckt da die Gränen vorbei und bei mir kriegt er wieder einen Roden, der Krippi, der. Was soll ich machen? Net ins Geschenk fahren. Ja, schau da noch. Ja. Du willst unbedingt die Roden. Ich helf dir gleich mit die Roden. Ja, schau, kriegst du ja nochmal einen, weil's so schön is. Ja, also mir wurscht, über Banane am Arsch kleben. So, paar Minuten noch, dann haben wir am Start. Sehr gut. Mehr Leit, mehr gut. Brombeeren schmecken noch nix, aber dennoch sind's geil. Die gibt's auch mit Ketchup-Geschmack. Boah, leck. Brombeeren-Ketchup-Version, die han so geisteskrank. Die gibt's bei meine Schwiegerleit immer an Silvester. Ohne Witz, da friss ich da sechs Tüten allein, wenn's pressiert. Die schmecken so geisteskrank gut. Die machen da gewiss net Streite. Magst du die net? Nein, weil ich keinen Ketchup net mag. Ach so, okay. Ja, okay. Ja, gut, okay, das is ja wieder was anderes. Aber an und für sich, die schmecken richtig gut. Früher, ich weiß net, ob's die immer noch gibt, da hat's auch Pombeeren mit, also so richtig krassen Käsegeschmack gegeben. Keine Ahnung, ob's die noch gibt. Die waren auch net schlecht. Oh, weiß ich nimmer, wie die geheißen haben. Darfst mich jetzt net fragen, aber es war auf alle Fälle irgendwas extrem Käsiges. Birgit, es gibt ja keinen Content. Mir doch egal, ich hab eine Banane am Arsch. Kontext wo? Das überlasse ich deiner Fantasie. Am Arsch oder im Arsch? Wo? Das is jetzt die andere Frage. Ja, wenn's net im Arsch is, dann auch so Banane, oder? Ja, die wächst mir dann oben wieder raus. Ja, hin und wieder Banane. Hey, irgendwie hab ich, ganz ehrlich, dass das Fichteli mit dem Kamek fährt, das is kein Zufall. Die mag ma unbedingt den Zauberstab hinter schieben. Hundertprozentig. Die biegt ma so derartig an der Stoßstange, dass das schon nimmer feierlich is. Hast du immer noch Banane am Arsch? Sag doch net, weil du so ein Raschen bist. Okay. Ja gut, also fünfe angewehrt. Oder viere. Ja, ja, Windschatten, schau da na, da kommt der Lastwagenfahrer auch mal viere dann, gell? Eh klar. Ja, sicher. Das bergab geht so schnell. Fuck! Boah, leck sei, du hast mich grad richtig irritiert. Ja, weil ich angefahren bin. Weil ich fahr aber auch alles über den Haufen, was irgendwo umeinander steht. Ja, das gibt aber so ein Talent dafür. Wow! Das ist jetzt sehr. Ich hab mir's genau gedacht, dass du das tust. Was? Ja, die Bomben werfen. Vor allem nach hinten. Ja, ja, das ist schon auf deiner rechten Arschbacke gestanden. Ja, die ist aber auch nicht klar beim Wagen, hallo. Jetzt hat sie den Stern, ich flipp aus. Das ist natürlich daneben. Ui! I'm sorry, Fichterli. Liebig da an der Latten, hä, was? Was Frau Bazi da jetzt sagt, nix, die schüttelt einfach den Kopf. Fichterli? Was war da, wurde vom Blauauge getroffen? Ja, ich sogar auch sagen, warum? Weil ich unsichtbar war, ich war beim Geistcourt. Nein, der Optio war schon im Ziel. Ich war eben schon im Ziel. Das kommt noch dazu. Das ist saudeppert programmiert, wenn einer im Ziel wird einfach der Zweite als Erster gewertet und wenn der Zweite im Ziel ist, der Dritte als Erster und so weiter. Wobei, was heißt blöd, blöd programmiert, ist eigentlich smart so. Weil im Endeffekt, wenn einer schon im Ziel ist, ist der Zweite im Endeffekt quasi der Erste im Feld, so, ne? Ja, ja, stimmt auch wieder. So, hab ich den Start verpennt. Mahlzeit. Schuld? Alles, was nicht mit dazu gehört, außer, Freunde, merkt euch das. Körperbeherrschung, andere hätten gespielt. Oh, genau. Das sagt der Day Zero auch immer. Oh, sei, hast du einen Fahrfehler gemacht? Ja, da ist auf einmal wieder Ding runtergegangen. Das Handling ist ja total Ausfall mit dem Kart. Mit dem schweren Charakter? Ja, generell mit dem Kart. Also, wenn du das richtige Kart eventuell hast, dann gang's ja nur, aber. Ja. Bin schon gefragt, wann er kommt. Oh, komm! Easy. Bist im Warteraum. Sehr gut, wart, ich zieh di oba. Hallo, Wifi. Hallo. Servus, Wifi. Hallo. Ich bin jetzt derweil alloa am Start. Ja, ja. Muss halt alloa die Sandcross verteidigen. What? OG Louis, danke für dein Following. Habe die Ehre. Alles fit bei dir? Ja, perfekt. Ja, dann, ich hol mir jetzt noch ein Bier und geh mal bissel. Ja, machen wir schnell einen kurzen Break. Jo. Passt. Oh, also. Mir geht's scheiße, das ist schlecht. Aber trotzdem willkommen. Ja. Ja, bei mir passt alles eh. Typische Mario-Kart-Stimmung halt. Am Anfang war's ein wenig, ja, wie sag ich denn? Ein wenig turbulent mit die Blitze, aber jetzt mittlerweile, glaub ich, hat es sich schön eingependelt, oder? Was sagt ihr? Ja. Ja. Aber dass wir da noch nicht eher draufgekommen haben, dass wir die Items einfach ein bisschen individuell machen. Ja? Also das war, wer hat den Einfall gehabt? Du, glaub ich, sei, oder? Fichterli. Warte, was? Ja, oder Fichterli, kann ich sagen. Das ist eigentlich eine richtig schlaue Idee gewesen. Also jetzt mal ganz ehrlich, ich mein, klar, Blitze und so ein Zeug, das gehört eigentlich dazu, brauchen wir nicht reden. Aber das hat schon gescheit abgefuckt. Ah, wenn du innerhalb von halben Minuten zwei Blitze oder drei Blitze abkriegst, das ist dann schon nervig. Ja. Also. Es ist ein Leucht-Emote. Es flackert. Es war nicht fair, ach, Fichterli. Ja, eine imaginäre Trostumarmung geht in deine Richtung, okay? Kommt der Mike dann später noch dazu, oder wie, oder was? Ich glaub, die ist auch kurz. Ach so, okay. Austreten. Teufel. Kurze Pause, kurze Pause, ja. Bin schon da, bin schon da, bin schon da. Ja, ja, ist gut. Na, der Mike ist grad nicht gut beieinander, wissen wir nicht warum. Ach so, okay, ja, alles gut. Ja. All gut. Oder ich probier's Goldcard. So. Also, ich find irgendwie auch, keine Ahnung, ich glaub, das hab ich eh beim letzten oder beim letzten Mario Kart Stream, wo ich das gesagt hab, so irgendwie die OG-Strecken, also ohne DLC, jetzt mal abgesehen von ein paar Ausnahmen, die find ich irgendwie geiler, ich weiß auch nicht. Entweder ist es Gewöhnung, aber jetzt zum Beispiel, um es nochmal hervorzuheben, die Yoshi's Island Streck, die ist halt richtig, richtig cool. Die gefällt mir richtig gut. Ja, ich kann's nicht beurteilen, weil für mich ist alles neu. Ja, ja, klar, gut. Oh, schau her, der Gutzefuß ist heiß auf, Fichterli, wie ein Pfefferkernl. Ich mag's auch zusammenscheißen. Okay, da kommt's wieder. Gutzefuß ist heiß auf, Fichterli, was ist da los? Was hab ich versäumt? Das ist natürlich nur ein Scherz. Sexy time. Fichterli ist das mit den blonden Haaren, das mit den braunen Haaren bin ich. Genau. Sei. Ups. Also das ist jetzt irgendwie auch so ein Witzbold gewesen, der wo da grad einer gefollowt hat. Followt einer, schreibt, dass es ihm scheiße geht und unfollowt wieder. Lol. Okay. Ja. Ja, wenn du meinst. Ja. Wenn er meint. YBO, Bannschelle. Und dann steht da drin, Askia hat OG Louis gesperrt. Ja, tschüss dann. Perfekt. Ja, ganz ehrlich, wenn's einem scheiße geht, Entschuldigung, ich bin auch in psychiatrischer Behandlung, aber ja, es gibt einmal schlechtere Tage. Das braucht man aber nicht gleich als ersten Satz denken. Na, das is mir ja wurscht, das kann er ja schreiben. Ich mein, ich geh ja dann auf sowas meistens eh net drauf ein, aber einer kann mir followen, einen Satz schreiben, unfollowen, ich weiß net, das is irgendwie, keine Ahnung. Mann, brauchen wir net reden, wenn man mal jemanden followt und dann nach einer Zeit wieder unfollowt, weil man merkt, hey, der Content is jetzt net so das meine, is okay. Aber wenn ich mir net hundertprozentig sicher bin, kann mir das gefallen, dann druck ich's doch gar net erscht. So, ja. Weißt du? Das is halt meine Einstellung. Das merk ich eh gleich, die erschten 3, 4 Minuten, is mir der Streamer sympathisch, ja oder nein. Und dann kann ich auch mal sagen, okay, taugt mir eigentlich, was der macht. Hi, Fichti. Dann kann ich ja sagen, so nach 3, 4 Minuten, ja, kann mir gefallen, das Projekt, was er da grad spielt, taugt mir, ich lass mir einen Follower da. Und wenn ich halt dann irgendwann in 3 Wochen merk, ja, okay, jetzt is doch nimmer so das meine, okay, is doch fein. Ja, diese Negativity-Hate-Follow-Spasten braucht niemand. Is das was Neues auf Twitch? Hab ich noch gar net mitgekriegt. Gibt's hin und wieder. Vor allem kommt man net mit sowas als erstes rein. Ja, das is halt eine Anstandssache, ne? Also ich, wenn jetzt halt ein neuer Streamer kennenlernen, so, beispielsweise jetzt, wie's bei der, ich sag jetzt einfach Diassi, ich hab Diassi kennengelernt, geht zum ersten Mal in ihren Stream, schreib ich auch net, ja, du, mir geht's scheiße, weil mich druckt der Schoaß, so auf die Art. Das macht man halt einfach net. Das is halt eine Anstandsfrage. Aber okay. Okay, ich Aber war vielleicht in dem Moment net gelogen gewesen. Ja, natürlich, ja, logisch, aber es muss halt net sein, weißt du? Das is, wenn man, keine Ahnung, du merkst, oder man hat jetzt einen Stream, wie's jetzt bei uns aktuell is, jeder is irgendwie gut drauf, so, weißt du, und hat seinen Spaß, und dann kommt halt einer rein und grätscht halt einmal mit sowas dazwischen, so quasi, ja, mir geht's scheiße, so quasi. Keine Ahnung. Man, Nee, das macht man nicht. Mir kann jederzeit jemand auf Discord schreiben, wenn's einem kacke geht. Ich red mit jedem ganz normal, wenn er Hilfe braucht. Das hab ich mit mehreren Leuten schon gehabt. Aber das muss ich net zwangsweise in einem Stream machen. Weiß ich net. Find ich schwierig. Aber gut. Aber mir vollzählig? Ich bin da. Theo Praktisch schon. Theo Praktisch? Ja, dann. Let's fetz. Fetz, let's. Fetz, let's. Oh, was ist das? Sowas gehört auch net rein in einen Stream. Zumindest net so kriminell. Weißt du, wenn man mal einen schlechten Tag hat, so quasi, ja, ich hab halt Kopfweh oder so, weißt du, da redet eh kein Mensch net. Ja, oder hat jeder mal einen schlechten Tag, weil Arbeit mal blöd gelaufen ist oder was. Ja, genau. Das is ja wieder eine ganz andere Dimension. Aber einer kommt, ja, mir geht's scheiße. Ja, toll. Was soll ich jetzt machen? Schau ich aus, wie wenn ich ein Psychiater war, oder was is mit dir? Ja. Ich bin voll gefressen wie mir. Hör der Jammern auf! Was is mit dir? Ich hab meine Karte ein bissel ummodifiziert. Ich hab jetzt andere Rallen und Ballons. Ballons? Ballons. Okay, und ich bin der Waluigi. Das war aber jetzt, ne? Das war aber jetzt ein Spaß, aus Spaß gemeint, Birgit, ne? Net, dass du jetzt wirklich meinst. Aber voll gefressen sein ist eins der geilsten Gefühle, vor allem wenn das Essen geschmeckt hat. Ja, vollgefressen is geil, aber überfressen is halt furchtbar. Das is furchtbar. Und jedes Mal wieder fragst du dich, warum. Warum hab ich das da? Ein geiles Gefühl ist. Das denk ich mir jedes Mal nach dem Grillen. Da kann ich mich nicht beherrschen. Wenn's zum Grillen irgendwo is, bei meine Schwiegerleut oder bei meine Eltern, ich friss mehr, als in mich reingeht. Und jedes Mal frag ich mich danach, Alter, warum tust du das? Bei mir ist Kartoffelpüree mit Wollwürscht. Was, Kartoffelpüree mit? Wollwürscht. Ah. Mit Gschwollene. Da kann ich mich reinlegen. Was ist das denn? Meinst du jetzt das Gericht oder die Streck? Ja, nee, nee, das Gericht. Kartoffelpüree. Das kenn ich ja, aber das kennst. Die Gschwollene, das kenn ich zumindest nicht vom. Das ist bei uns in Bayern eine dicke Bratwurst. Das nennt, also geschwollen. Also Gschwollene, gschwollen ist geschwollen. Und weil halt die Wurst, weil die Wurst dick ist, sagen wir in Bayern Gschwollene dazu. Es ist im Endeffekt fast wie eine Weißwurst, grad ohne Haut. Genau, so kannst du es vorstellen. Eine dicke, fette Bratwurst einfach. Ah, eine Nackte. Ja, genau. Ein schöner Bildungsstream. Wir erfüllen unseren Zweck. Der Fichtel ist auch voll bayerifiziert jetzt mittlerweile. Pummeluff? Was ist denn, Anton? Pummeluff. Das Pummeluff hat einen Stimmbruch. My name is Puff. Pummeluff. Und boah, leck, stellt sich mal vor, Pummeluff, wenn er im Stimmbruch singt. Ha, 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 ha. Pummeluff. Mein Name ist Manfred. Bei mir gab's Asiaente und Schweinebällchen mit Reis. Ja, das hört sich jetzt, das, ja. Ich glaub, Kattel ist auch vollgefressen. Asiaenten, Alter. So, ich muss mich kurz einmal ausklinken, weil es ist Zelt in der Hosenzeit. Was? Asiaenten. Oh. Was? Ach so. Jetzt denke ich mir schon, hey, was hat er denn jetzt? Asiaente, lecker. Die eigentliche Frage an der Stelle ist jetzt nur, sitzt der Sei mit der Hosen da? Das fragt sich jetzt jeder. Nein. Nein? War das die endgültige Antwort? Nein. Hat sie fast ein Lilly ausgespuckt. Ich hab alles erreicht. Genau das war der Plan. Birgit, genau das war der Plan. Was, ich glaub, du musst noch den Spin-Apokalypse draus machen. Das kann durchaus sein. Das kann durchaus sein, dass da wieder ein paar Clips rauskommen. Aber es gibt ja Pummeluff männlich und weiblich. Ja, schon, aber ich glaub, wir haben noch nie ein männliches Pummeluff singen gehört. Ja. Pummeluff. Ja, wie Frank Sinatra wird's nicht klingen. Ja, nein, wahrscheinlich nicht. Ich hört sich wahrscheinlich an wie ein wütender Asiat. Wie der Heino. Oder wie einer von Rammstein. Du. Till Lindepuff, was? Okay, ich merk schon, wir kommen in einen kompletten Scheiß rein. Ja. Aber überhaupt nicht. Till Lindepuff. Alter Schwede. Ich hab wirklich die Augen. Geh weg, du. Ey. Wow! Boah, leck. Nein, was machst du? Ja. Der Kamek. Also. Er zaubert. Ja, aber irgendwie. Nee. Ah, ich hab Pipi in die Augen. Ich will mir's eigentlich wegwischen, grad ja. von der Brille, aber. Ja, ja, ja. Tu, mach. Aber ich bin grad Erster, ich will's gewinnen. Schnell, blauer Panzer! Wo? Ups, da kam er. Wow, auf Ansage. Und zwei blaue. What the fuck? Schon wieder zwei blaue. Er war noch richtig. Entschuldigung. Komm, du mit deinen depperten Bob-Bombs! Geh weg jetzt da, du Zipfelklatscher! Nein! Ah. Das Rennen. Oh, ein Wechselbad der Gefühle. Was schwierig. Du Zeltstange. Du hast es sogar, ich glaub, Birgit, Pummeluff hast du, glaub ich, sogar richtig. Oder schreibt man Pummeluff mit zwei M? Ich bin mir jetzt grad echt nicht sicher. Mit zwei M. Mit zwei M. Okay. Ja, einen Zweck versteht jeder. Ja. Ich brauch was zum Trinken. Alkohol, wenn möglich. Don't drink and drive, hör auf. Ja, bei ihm wär's auch gescheiter, wenn er endlich einmal das Trinken anfangen. Wenn er rückwärts fahren tät, das wär einmal so. Oder wenn er sich die Händ mit Geschirrtücher reinwickelt oder so. Zwei M und zwei F. Ja, zwei F hab ich gewusst. Aber bei zwei M war man nicht sicher. Doch. Fluffeluff, Pummeluff, Knuddeluff. So nicht. Entwicklungsreihe von Pokémon, Wifi. Oh, irgendwie hat Dieseltank statt Benzin. Oh, warum finde ich jetzt? What the fuck? Oh, hab ich die jetzt über Bande drüber geschmissen, bitte, den Koffer. Yeah. Geh weg. Boah, leck, wo driftet der hin? Ey! Bist mir du in den Arsch gefahren? Du warst mir im Weg? Ja, oder so. Ihr habt euch Popo gepaart. Wir wollten mal wissen, wie es ist, wenn man Klettverschluss ist. Am Schamhaar, was? Wichtig, kannst du noch fahren oder alles gut? Mir geht's gut. Ja, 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 ja. Fichterli, glaub ich, bereut's grad aufs Tiefste, dass sie sich auf den Haufen eingelassen hat. Aber das ist gut, South Park Folge. Ja, wie triggert das ja nur? Wer, der Price oder was? Nein, nein, der Charakter. Was? Ach so. Sei! Ja? Du hast mich abgedrängt! Entschuldigung, die Strecken hat nur Platz für einen. Die Strecke ist so eng. Wie mei Alte, so was? Fett bist du nicht. Boah, leck, war das knapp. Danke, Fichti. Was? Wie? Sorry. Jetzt bist du aber weggeplumpst, oder? Ah, das trifft den Barzel nimmer. Fichti ist ein bisschen auf Abwägen hier. Wer hat denn jetzt einen Waluigi? Ich. Ach, du hast den jetzt, okay. Ja, ich kann ja nix gewinnen, das Lenkrad ist nicht radförmig, das ist sechseckert. Ja gut, wenn's jetzt sagt, jetzt die Reifen han sechseckert, dann hätt ich da gesagt, okay, das wird schwierig. Da brauchst du schon eine gute Durchschnittsgeschwindigkeit, dass die mal rund werden, aber das Lenkrad? Oh, yay. Jetzt probier ich dann das Goldcard. Marius, bist du dry? Da, die Pilze-Eddies. Schwammerl. Au. Ja, das war schon lang jetzt nimmer, dass mir einer gleich mit einer Runden penetriert. Von daher. Also dreimal darf der Ron von wem? Ja, ja, das ist mir schon klar, das ist ja. Ey! I came! You summoned me. Scheiß DBD, Alter. Verfolgt mich auch mein Lebensende. Es zwei Banditen, es hat zwei da schon wieder weit vorn da, gell? Ja, freilich, dräng mich noch ab, oder? Ja. Du hast doch überhaupt keine Manieren nicht, hä? Das war mein Backel. Jetzt hat er schon wieder drei Rote, das ist ja Wahnsinn. Jetzt schieß dich gefälligst einmal viere. Brav ist er. Von wem war denn Zieh drei. Boah, leck. Das waren jetzt zwei blaue hintereinander, geil. Und Boah, leck, ich hab auf erscht en goldener Pilz. Willst du mich total verarschen, oder was? Ich hab en Geist eingesetzt. Also, was du jetzt grad mit die drei, auf der Graden mit die drei Grünen. Das bin ich gewesen. Die waren voll scheißknapp. Ich weiß schon. Aber ich bin Zweiter geworden. Der Werb, der Waluigi ist so ein kreisliger Teufel. Das war aber jetzt eigentlich eine indirekte Beleidigung an sei. Hä? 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 Mal wer hämmert. Hä? Ja, mal wer hämmert. Hä? Boah, leck. Stimmt, die Serie hat's ja auch mal gegeben. Ja, die laufen immer noch auf Nitro. Ja, aber die alten Folgen, oder? Ja, da haben sie ja nie neue gemacht. Ja, eh. Nächste Runde komm ich dazu. Gern, Kattel. Sehr gern. Ey, ich glaub, wir müssen mal in Urlaub fliegen. Was? Ja. Ja. Ja, da, ich hab jetzt einmal da den Flughafen da ausgewählt. Vielleicht findet man irgendein schönes Reiseziel last minute. Und der Charakter war gemeint, du Aff. Ja, das war mir schon klar. Nach Athen fliegen wir. Ja, nach Athen ist auch in Ordnung. Ja, super für mei Kart, das was Nussbrot-Handling hat. Boah, leck, Community-Urlaub auf Malle. Na, Malle, muss ich ganz ehrlich sagen, das reizt mich gar nicht. Nein. Scheiß Wurscht, aber das war sicher lustig. Ja, lustig war's auf alle Fälle. Anton, geh weg. Ich kenn die Strecke noch gar nicht. Ich auch nicht. Ich auch nicht, ich bin meist blind. Oh, wo geht's denn da hin? Anders. Boah, leck, jetzt wollt ich grad sagen, hä? Die Strecke erinnert mich brutal an Asterix und Obelix XXL, falls es irgendwer kennt. Blauer, wer Erster ist. Ja, natürlich. Ich sag bloß, der wird. Und nur einer. Ha, perfekt. Alter, die Blauen haben Geisteskrankheit. Ja. Ja, wahrscheinlich, weil du den Blitz außer da hast, müssen sie das kompensieren. Wollt ich grad sagen. Oh, leck! Okay, in der Luft ist unflauschig. Was? Oh. Was ist denn das für eine kranke Strecke? Coole. Ja, perfekt. Möchte ich unbedingt noch mal spielen. Gleich noch mal. Ja, danke für. Ich bin jetzt hier grad Zweiter. Okay. Okay, der war nicht schlecht. Ja. Ja, Siebter, ich mein, okay. Okay, da bin sogar ich besser. Ja, ich bin zum Schluss voll durchgereicht worden. Community-Urlaub, I'm in, wann und wo? Warte. Hä? Extra für die. Du Volldepp. Da tut sich grad was auf. Ah, weil das meine ich, das kann ich der Mein nicht beibringen. Aber ich fliege in Urlaub. Community-Urlaub? Ja, das kann ich der Mein nicht beibringen. bist du halt einfach net da. Ja, genau. Aber ich sag net, dass es net geil war. Also geil war das mit Sicherheit. Was? Ich glaub, Community-Urlaub. Wenn mir, stellt eich einmal für e Woche beieinander mit dem Haufe, da bist du ein anderer Mensch danach. Definitiv. Du zweifelst an der Existenz des menschlichen Glaubens. Oder des menschlichen Verstandes, so muss man sagen. Eine Woche mit mir und es braucht einen Psychiater. Ja, wahrscheinlich. Da braucht er auch einen. Anton? Pseudo-Ethik hat. Ja, ja, hab ma schon gesehen, da, der Gräne da hinter mir. Oh! Das war jetzt deine. Ich hab einmal drei gehabt, die haben die auf Verdacht einmal vier geballert. Ja, auf Verdacht einmal vier geballert und die hast jetzt Verdacht auf den schon. Nein, also eine geschissene Banane und ich fahr wieder voll drei. Ja, die muss auch einer finden und die eliminieren. Alter, das ist so mies. Was? Das Popo von mir jetzt grad, oder was? Nein, dei Feder, weißt? Mei, du kannst vielleicht blöd fragen. Wie, wo? Ah, ja. Wahnsinn, das war jetzt grad ein schlechtes Timing. Ja, ja, du kannst mir jetzt dann schon langsam einmal da hinter mir. Richtig? Ja? Was machst du? Ja. Mumpitz. Ja. Ja. Mumpitz. Richtig, man fährt nicht. Da wirst du's wohl verdient haben. Ja, genau, so nämlich, Optio. Das ist absolutes Karma, was du da grad kassiert hast. Ja, das ist mehr als verdient. Außerdem hab ich und Fichti auch noch was aus zum Karteln. Das müsst ihr eigentlich ausmachen. Ja, das machen wir auch noch irgendwann einmal aus. Ja, wie lange hat man auf der Switch Garantie? Bitte? Wie lange hat man auf der Switch Garantie? 2 Jahre. 2 Jahre. Also, Gewährleistung. Weil ich schon wieder Vollgas das Wasser rausdruckt aus dem Gerät. Ja, das werden deine schwitzigen Hände sein, schätze ich mal. Du sollst net das Bier aus deine Controller trinken. Nein. Sag schon, wir brauchen mehr Mario Kart Streams. Okay, ich möcht jetzt net wissen, was das für ein Geräusch da im Hintergrund war. Hat sich grad massivst nach einem Real-Life-Breselfetzen angehört. Nein, das ist der Mike, der schnarcht, ich schalt um eine Stunde. Ach so, nein, nein, alles gut, alles gut. Alles gut. Hat's den voll da rennt, oder was? Ich hab's grad gezeigt, dass er ausgelockt. Ja, ein Regenwald später. Das ist aber geil, das ist ein guter Schlaf. Das ist schon cool, ja. Aua. Bist du mir gerade echt in die Banane gefahren? Ich bin dir voll auf den Arsch gerückt. Ja, den Arsch hätt ich auch gern. Was? Oh, mit dem kannst du auch keinen Krieg nicht gewinnen. Es war so klar, ich hab mir jetzt genau gedacht, ich darf nicht so genau vor ihr fahren. Bumm. Macht Fichti schon wieder Mumpitz? Nein, nein, natürlich nicht. Fichterli macht doch nie Mumpitz. Oh, was soll ich denn damit? Scheiße! Scheiß Kisten, Alter. Sagt mer nix. Oh. Mei, ey, was soll denn das auf dritt, boah. Schau ich aus wie Schwammerlplantage, oder was? Vielleicht hast du e Pilzinfektion. Ich krie lauter Schwammerl auf dem dritten. Bringt mir halt genau gar nix. Schon wieder Schwammerl, ich flipp aus. Ich krieg sechs Schwammerl auf dem dritten. Ja, perfekt. Servus, Tini, habe die Ehre, grüß dich. Wir haben grad gegoogelt, was die Switch OLED nei kost. 342 Euro auf Amazon, die normale 288. Wenn du dir eine kaufst, kauf dir die normale. Die OLED rentiert sich in meine Augen net. Na. Die OLED rentiert sich nur dann, wenn du das wirklich im Handheld spielst. Ja, und das tust du eigentlich im Regelfall net. Ich spiel nur Handheld. Leck, jetzt bin ich voll. Dampi hat's Fressgelage überstanden, WB. Tini, alles gut bei dir? So. Ah, scheiße, jetzt hab ich versehentlich die Strecke noch. Ja, is ja wurscht. Wird schon kein zweites Mal kommen, oder? Ja, den hast net. Watch it. Pass auf, um wie die als nächstes nochmal kommt. Du kannst aber tatsächlich auf eBay einmal schauen, also bei Händler, die wo B-Ware vertreiben, da kannst du eigentlich nix falsch machen. Da kriegst du das auch teilweise für 150. Ist es Bangkok? Hock in der Arbeit, ach du Scheiße, haben wir Spätschicht. Also offensichtlich um 8:15 Uhr, werd wohl kaum Nachtschicht sein. Ja, wobei, Freitag kann da Nachtschicht sein. Tatsächlich. Ich hoff, du hast eine angenehme Schicht. Nachtschicht, ja, also okay, um 8, ja, quasi um 8 Uhr angefangen und um 4 Uhr heimgehen, oder wie? Sind wir ja quasi in der gleichen Branche tätig. Boah, scheiß Boot. Aua. Wer sniped denn da schon wieder mit ner Gräner? Ja, das sei, okay. Ich hab auch angeguckt. Na, kommt jetzt der fucking Geist und klaut mir meinen Schutz. Okay, danke. Boah, leck, wer ist denn da? Ach so, jetzt wollt ich grad sagen, hä, Opti, warum schießt denn du die? Oh, der hat schon wieder Bomben in der Hand, schön. Der Poseidon, der alte Bombenleger, hat schon wieder. Okay, Opti, dein Arsch ist ab jetzt auf meiner Liste. Ich will bloß ein Sei. Ja, ich wollt grad, mi, du kannst mich mal jetzt schon, ja, natürlich wird's die blaue, ist ja klar. Das ist, und instant, weißt schon, instant Karma kassiert. Instant. Richtig, kriegt sie grad dabei. Da frisst es, du Arschgeibe. Love is in the air. Jetzt werden einmal die Samthandschuhe ausgezogen da. Da kracht's, da hat's die schon. Jetzt sind wir da, wo wir hin müssen. Jetzt sind wir da, wo wir hin müssen. Ja, jetzt sind wir beim Salzgehalt, das, was wir erreichen wollten. So, wo ist jetzt der andere Bombenleger wieder da vorne? Ist eh klar. Ja, jetzt bin ich hinter dir. Hau bloß ab, ich schwör's dir bei Gott, ich bann dich so gnadenlos aus dem Stream aus, dass du sagst, gibt's das. Da ist der Kuchen hergegangen. Oh, leck! Weiß nicht, wo fährst denn du hin? Das geht dich gar nix an. Fahr Navi noch hin. Ja, du hast das auf Erdl eingestellt, oder was? Google Earth. Puh, easy. Jetzt Salzgehalt. Sollte man aufpassen, Schwester hat eine gebrauchte in Rosenheim gekauft und die ist jetzt schon im Arsch, nach, glaub ich, 4 Monaten. eBay refurbished ab 250 Euro. Das sagt mir jetzt persönlich nix, aber es gibt halt quasi direkte B-Warenhändler, die wo halt die Waren richtig prüfen und da kriegst du net irgendeppes, das wo halt zweifelhaft ist, so quasi. Ah, du kannst halt, was? Ja, schön, GG, nice. Endlich! Trainiert, jetzt kann ich Kart wechseln. Passt, danke. Nix gibt's! Ich bleib bei einem schweren Charakter. eBay refurbished ist geprüft, aber gebraucht. Ja, okay. Aber hey, wenn die dann 250 kost, dann dät ich mir gleich eine neie kaufen. Definitiv. Ich setz mal schnell eine Runde aus. Ja, passt schon. Kattel, kommst du dazu? Ja, Tini, voll schön. Freut mich, dass du reinschaust. Ich hoff, du hast eine angenehme Schicht vor dir. Es ist ja Gott sei Dank schon Freitag. Mir haben's gestern und heut dezent ausgelohnt, weil meine Maschine sich quasi vorzeitig in den Urlaub verzieht, so quasi. Ja. Oh, ich prüfe, hä? Brauner Update, muss leider noch Runden aussetzen. Macht nix. Ich muss sagen, bei Elektronikgeräten kauf ich lieber neu. Bin ich tatsächlich auch so, ja. Okay, meine hab ich gebraucht gekauft über meine Cousine, ihren ehemaligen Arbeitskollegen, der hat, glaub ich, nicht einmal 20 Stunden mit der gespielt. Ja, gut. Also wenn du, im Endeffekt, ich möcht jetzt nicht irgendwas behaupten, was nicht stimmt oder so, aber ich glaub, dass du halt, wenn du Konsole, also so jetzt, wenn du ganz normal spielst mit ihr, so, dann glaub ich, kannst du der Konsole auch nix machen, weißt du? Das ist halt wieder was anderes, wenn du das jailbreakst oder sowas, okay. Aber so, wenn du ganz normal mit der spielst, was soll in der Konsole fehln? Musst du immer so denken, ich mein, meine PlayStation 3, die dät heut noch laufen. Oder mach's mal extremer. Mach's mal extremer. Schau dir die alten, ganz alten Retro-Konsolen an von Nintendo. Die laufen auch alle noch, nach über 30 Jahren. Wenn du sie gut behandelt hast. Genau, wenn du sie gut behandelt hast. Wenn du sie gut behandelt hast. Wenn gebraucht, nur mit Rechnung. Ja, ja, das sowieso. Wenn, dann muss schon Rechnung dabei sein. Auf alle Fälle. Und die Zahlung muss halt, also quasi einen Käuferschutz brauchst du. Das ist aber bei eBay automatisch, sobald du mit PayPal zahlst. Also selbst wenn du bei eBay jetzt eine gebrauchte Switch kaufst und du hast einen Käuferschutz und mit der ist dann irgendetwas, dann kriegst du dein Geld auf jeden Fall zurück. Also ich würd bei eBay bei Fremden niemals Familie und Freunde als Zahlungsmethode wählen. Niemals. Niemals. Da weißt du schon, da ist irgendwas im Busch. Genau. Aber was ist jetzt, Wintersaison oder was? Spinnt's hier? Ey! Jetzt hast du den stacheligen Riesending da genommen, oder was? Boah, leck! Du Arschgeibe, du. Jetzt hat er mich so von meinem Drift abgelenkt, dass ich hier die Mauer fahre. Möchtest du jetzt also? Ja, genau, und dann runtergefallen. Ja, perfekt. Oh, Scheiße, jetzt war ich wieder zu mutig gewesen. Das ist aber Österreicher Streck, oder? Weil so Skifahren und so. Ja, wahrscheinlich. Oder Schweizer. Schweizer. Schön, dass ihr euch einig seid. Wo ist denn mein Rodi jetzt bitte hingegangen? Die hat auch ebbs gesoffen, hundertprozentig. Da, ey. Oh Gott, sauer. Na! Warum immer auf die kleinen Dicken, die nicht schwimmen können und ein Brain haben? Ich versteh's nicht. Sonst wär's ja langweilig. Side note, ich bin weder klar noch dick, aber gut, ein Brain hab ich. Okay. Und ich so, ich bin dick, hab ein Brünn, hab Hosentrager. Was? Aber du bist nicht klar. Du bist nicht klar, du bist. Aber stinken tut er wie ein Großer, was? Wenn ein kleiner Scheißdreck groß wird, dann stinkt er umso mehr, hat der Hans Söllner zu seiner Zeit schon gesagt. Nein, das Scheißbaum, Alter, hey, zefix nochmal. Warum hat dich der Michael nicht weggesagt? Aua. Ja, Tröte auf drei, perfekt. Danke dir fürs Gespräch. Das war wieder sehr, sehr hilfreich jetzt. Hat der Rote getroffen? Es hat irgendwas getroffen, aber ich kann dir ehrlich gesagt nicht sagen, ob's ein roter, ein grüner oder sonst was war. Talent. Info, man soll ja die Babys gewinnen lassen, hab ich gehört. Scheiß auf Babys, ich krieg sowieso keine. Nein, weil du einen Motor hast und niemand Babypause, das hab ich gemeint. Scheiß auf meine eigenen Kinder, hä? Okay. Oh, mit dieser Bandensnipe. Oh. Gut, zu was hast du ein Glück. Sag das nicht, meine Switch ist ein paar Monate umeinander gelegen, wollte spielen, war's hin. Okay. Gott sei Dank noch in der Garantie, aber ist ärgerlich. War dann der Akku kaputt, oder wie? Uiuiui, das war jetzt knapp da. Selbst dann musst du aber erst mal beweisen, dass du den Defekt net verursacht hast. Käuferschutz is oft net so geil. Deswegen mach's ich aber so, weil, also ich tu das eigentlich, das hab ich, glaub ich, erst zweimal gemacht so. Deswegen mach ich aber, wenn das Paket ankommt, mach ich sofort Fotos von allem, für den Fall, dass irgendwas is, dass ich's beweisen kann. Aber gut, ja, wie gesagt, lieber nei kaufen wie gebraucht auf jeden Fall. Das definitiv. Leute, ich setz mi mal ganz normal in den Stream dazu und vielleicht komm ich später nochmal. Ja, passt schon. Okay. Kein Problem. Ja. Na, aber schon was Größeres, hat das Ding ein Mainboard oder sowas? Puh, gute Frage. Das is eine gute Frage, Tini. Tät jetzt einmal also vorsichtig behaupten, ja. Also es hat bestimmt irgendwie so eine Art Mainboard. Aber da kenn mich selbst ich technisch einfach ein bissel zu wenig aus, was das angeht. Im Endeffekt is ein Nintendo auch nix anderes als wie ein leicht modifizierter Computer. Ja, ich weiß nur damals bei meinem Toshiba-Laptop, bei meinem allerersten, den wo ich mir von meinem ersten Lehrgeld gekauft hab, da war nach 4 Jahren Platine kaputt. Also du hast quasi einen Laptop eingeschaltet und dann war halt einfach alles schwarz. Was du mir grad noch machst? Sniper! Boah, Fichterli, der hat ja aber sauer. Der tat weh. Der tat weh. Ey. Was? Ja. Frosch im Hals. Ich fahr dabei vorn weg. Ja, is schon recht. Papa, wart auf mich. Jetzt hast du aber Glück gehabt, dass du den viere geworfen hast, gell? Wer, ich? Nein, du! Banane. Boah, leck mich am Arsch, ey. Oh, nein, es gibt Klopapier. Oh, du scheiß Kugel, du Dreckerte. Du scheiß Kugel. Dafür gab's den roten. Ich hab jetzt einmal mit der Kerl, Alter. Boah, leck, schon wieder zwei blaue. Überholt, oder was? Ja. Boah, leck mich am Arsch, ey. Uiuiui. Da müssen wir mal schauen, dass wir da ein bissel davonkommen. Im wahrsten Sinne des Wortes. Den hab ich da jetzt hinter mir getroffen. So, jetzt weltbester Kugeldodger, ja genau. Ja, schau dir her mal. Du bist so eine linke Bazille, Optio, ehrlich. Okay, Slash Ban, Optio, definitiv. Definitiv. Weißt du, so richtig hinterfotzig, da schleicht er sich so an mir vorbei und dann fährt er genau vor mir in der Hoffnung, dass er einen Windschatten kriegt, dass ich in seine scheiß Banane reinfahr. Oh, jetzt bin ich penetriert worden, Alter. Holy. War wirklich mein Plan, dass du reinfährst, aber hat nicht funktioniert. Du warst soweit? Ja, dann einfach dazukommen, Kattel. Du kannst jederzeit joinen. Bin ich so dabei, passt der mir ja auf alle Fälle. Also so, jetzt generell, um das Switch-Thema nochmal aufzugreifen, ich hab so wirklich noch nie was mitgekriegt, so von technischen Problemen. Also ich hab jetzt meine seit, keine Ahnung. Hallo, Kattel. Servus, Kattel. seit 4 Johren oder so. Und es hat noch nie was gefehlt. Gott sei Dank. Also ich hab die meine jetzt seit 2 Monaten oder was, oder seit 2,5 Monaten und die meine hat sich einmal aufgehängt. Ja, hat's bei mir auch. Das liegt aber manchmal am Spiel. Das liegt aber manchmal am Spiel. Vor allem bei Zelda oder was, das wo halt sehr, sehr intensiv von der Leistung her ist, kann's schon mal passieren, dass das Spiel aufhängt. Oder die Konsolen aufhängt. Ja, wenigstens haben wir die faire Regenbogenstreck genommen. Ah, Oleg. Hype Train. Dampfexpress. Oh, das ist fürchterlich. Hey. Das war nicht ich. Ich war das nicht. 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 Schon wieder mit der Gräre gesniped worden. Fürchterlich. Ich glaub, das war der Price. Ich bin mir jetzt nicht sicher. Das war der Price, ja, ja. Ich hab keine Ahnung, was ich da tue. Scheiße. Das ist einfach alles bunt. Das sind die Besten aus. Ich weiß nicht, was ich tue. Ich hatte keine Ahnung, wie diese Maschine funktioniert. Ist klar. Auf einmal war's kaputt. Lass mich, ich kann das. Und plötzlich war sie schwanger. Was? War die andere Schicht. Na, jetzt krieg ich's zu spät, die Banane. Was ist denn da? Hätt eh nichts geholfen, weil ich drei rote gehabt hätt. Schnapp dich. Alter, die Blaue, die ist doch, die Blaue hat Flugkurven wie ein besoffener Radlfahrer, hey, das ist doch ein Wahnsinn. Ja, der gelangt mir jetzt nimmer. So, Leute, noch viel Spaß, ich muss Produktives tun. Servus, du Tini, danke dir fürs Einerschauen. Wie gesagt, nochmal eine angenehme Schicht und ja, halt die Ohren steif. Steif. Oh, sei. Aus. Aus, pfui. Jetzt nehm ich schon wieder die gleiche, ich weiß auch nicht. Ich bin angestumpft. Mental. Nicht mehr lange. Ah, zwei super Strecken von Nintendo 64. Was, zwei? Ja, Regenbogenbude war jetzt Nintendo 64. Die war auf Nintendo 64. Bei der Ersterscheinung. Zupf die! Mann, was ist mit der? Mann, leck mich am Arsch, ey. Ja, der Option. Ja, genau. Etwa, das wollt ich nicht. Ja, ja, ich weiß schon, dass du das nicht willst. Du willst wieder auf mich schießen, ist eh klar. Ja. Warte, so, ich hab da Rückendeckung gegeben. Ja, genau, Sei ist immer gut, auf den kannst du dich einmal verlassen. Weißt du, mit seinen Leuten gewinnst du einmal einen Krieg. Aber wenn du einen Opti auf deiner Seite hast, da kannst du gleich heimschreiben, dass du gefallen bist. Ey, Alter, du fährst doch mit Speedhack. Wer, ich? Ja. Ich hab einen Schwammel gehabt. Fast. Oh, scheiß Piranha-Pflanzendreck, verfluchte. Oh! Was Blaues. Ja, kommt wieder was Blaues, ist eh klar. Da kommt noch einer. Wie jetzt? Na, so jetzt. Na. Aber nicht von mir. Oh. Nicht von mir. Ja. Ja, und jetzt krieg ich wieder rote vom Opti, oder? Nein, nein, das ist von mir. Ich hab dich lieb, so lieb. So Du bist mein Sonnenlicht. Weißt, jetzt hat sie aa widder en Roten da vor mir, den ich widder net überholen kann. Und das Geschenk nimmt se mer aa noch weg, is eh klar. Jetzt krieg ich von hinten aa mehr Rote. Perfekt, es lauft wie e Länderspiel. Ja. Unterm Flick. Unterm Flick, genau. Rückwärts und bergo. Das Problem, der Anton hat drei Bananen da vorn dran. Aber jetzt grad komm ich gar net klar, ne? Papa, what the fish? Danke, Geist, für drei Bananen auf dem vierten Platz. Das bringt mich viere. Bitte. Bitte sehr. Das waren meine. Das wär jetzt wieder gegangen, oder? Nimmer ausgegangen, oder? Nö. Ja, wow, die Rakete, die kommt da zum perfekten Zeitpunkt. Ich mach genau gar keinen Platz mehr gut. Punkt. Was, wie, ich hab gewonnen? Ja. Wie hab ich das geschafft? Okay, ja, indem's alle abfuckst einfach. Genau deswegen hast du's geschafft. Satzgrad is on point. Hey, ich hab ja gesagt, sein Arsch ist auf meiner Liste ab jetzt. Oder vor drei Cups. So, nächster Charakterwechsel. Nehmen wir Mutant Piranha. Was für? Ach so, die neie? Ja, die. Der hat ein geiles Grenzkart. Stopp! Schulz! Stopp! Stopp! Was? Stopp? Ding is noch net da, Kattel is noch net da. Ja, ich komm mer grad net ein, mich schmeißt's andauernd wieder raus. What? Ja. Die Verbindung wurde unterbrochen. Bitte versuche es später erneut. Ah, weil wir unterm Rennen waren. Geh nochmal zurück, Batze. Ja. Wir joinen einfach nochmal dazu. Vielleicht hast du einfach zu schnell gedruckt. Das kann sein, ja. Okay, ich mach nochmal e neie Lobby. Oh yeah! Was ist passiert? Ein Kattel kann der Lobby net joinen. Jetzt haben wir e neie Lobby aufgemacht. Schauen wir mal, ob das funktioniert. Ich hab grad wieder den Streamer-Modus-Bug auf meinem Discord. Wer ist denn da im Server dazugekommen? Ich seh nur C Punkt, Punkt, Punkt. Kattel. Kattel ist dazugekommen. Hey, was, auf dem Discord-Server? Ja. Ja, Kattel ist drin. Ja, also bei mir geht's jetzt net. Ich kann jetzt so oft, kann ich das machen, wenn ich lustig bin, ich kann net joinen. Schalt einmal Twitch nochmal aus und nochmal ein und verbind dich mit dem WLAN nei. Das hilft meistens. Ja. Nein, ich mein, Warst du noch nicht auf dem Server? Ich bin einmal vor kurzem runnergegangen wieder, weil, ja, deswegen bin ich, ja. Ach so, okay, ja gut. Ja, weil, wie gesagt, wenn du den Streamer-Modus aus, dann zeigt's mir den ganzen Namen net an, deswegen hab ich jetzt gefragt, wer das quasi ist. Ja, bei mir sind jetzt aktuell, ja, wie soll ich sagen, ja, ein bissel sehr viele Discords aktuell. Ich versuche aktuell ein bissel die ganze Sache zu dezimieren, wo ich net so oft schreib. Ach so, ja. Ja, ist gut. Nix gegen die. Nein, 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 alles gut, alles gut. Alles gut. Wir sollten vielleicht bei mir auch mal so aussortieren. Weil ich hab jetzt, glaub ich, aktuell noch über 40 Server und ich muss noch weiterhin aussortieren einmal. 40 Server, da bin ich noch gut dabei. Okay. Ja, gar net so viel eigentlich. 30. 15. Ich bin auf 12. 15 hab ich. Und lesen du es vielleicht bei fünf. Lesen du es, glaub ich, nur bei zwei, drei. Warte mal, ich hab in Summe, warte, wenn ich bei meinem Ordner schau, 105 ungelesene, 227. Ja, das hast du mir eh schon mal gezeigt, Alter, da krieg ich dir einen Hirnschlag. Ich hab's ja so eingestellt gehabt, dass mir das gar net angezeigt wird bei den Server, wo ich net so aktiv bin, dass ich halt, also ich krieg eigentlich nur Pings mit. Sozusagen. Also jetzt außer bei den Server von der Bubble jetzt, die hab ich schon aktiv. Aber so die kleineren Server, sag ich jetzt einmal, eher auf stumm. Kattel, wie schaut's aus? Ich bin grad noch am Internet verbinden. Ah ja. Probieren wir halt einmal die andere WLAN-Box, vielleicht mag die eher. Haben wir ja Auswahl zum Glück. Alter, am Samstag kommt wirklich, also Samstag kommt Red Bull Salzburg zu uns in die Gegend. Du Scheiße. Also morgen quasi, oder wie? Sonntag. Sonntag. Morgen ist ja Samstag, heute ist Freitag. Das Geile ist, gegen den Verein, gegen den Red Bull Salzburg spielt, spiel ich zwei, drei Wochen drauf mit meiner Jugend. Wer bis auf zwei Server? Wow, leck, und ich bin einer davon, oder was? Haben wir gleich. Fühle mich aber jetzt voll geehrt. Ja. Ja, bei uns haben jetzt Bayern in Tegernsee gespielt, beziehungsweise gegen Rot. Also, das ist 27:0. Ja. Aha, das schaut noch Kattel aus. Das schaut noch Kattel aus. Jetzt hab ich jetzt was. Perfekt. Ah. Also, die andere WLAN-Box mag, das muss ich mir merken. Ich hab einmal, ohne Witz, das ist vor 2,5 Jahren oder so gewesen, da hat Switch einen Bug gehabt. Wenn du die mit deinem WLAN verbindest, dann hast du irgendeinen DNS-Typen hast du, nein, einen NAT-Typen brauchst du da einen gewissen, dass du online überhaupt spielen kannst. Und da hat's, das hat PlayStation auch gehabt. Das hat PlayStation auch gehabt und dann hab ich erst einmal, das war zu der Zeit, wo ich Competitive Pokémon so stark gespielt hab. Und ich hab mich auf einmal nicht mehr verbinden können und dann hab ich bei meinem Internetanbieter angerufen und dabei haben die gesagt, das Problem ist ihnen bekannt. Sie haben mir dann kostenlos eine offene IP-Adresse zur Verfügung gestellt. Und dann ist gegangen. Das ist auch gut. NAT-Typ offen, ja genau. Aber das Kuriose war halt, das ist davor immer gegangen. Das ist auf einmal von einem auf den anderen Tag gekommen. Und ich denk mir so, hä, warum kann ich mich denn nicht verbinden? Check's nicht. Ja. Oh, Baby Bug. Hat wieder der Herr von und zu gut zu Fuß gewählt, oder was? Wirklich? Ei, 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 ei. Aber ich hab schon mal gehabt, auch, dass ich zum Beispiel Activision-Spiele online nicht zocken hab können mit dem WLAN. Es ist nur gegangen mit LAN-Kabel. Okay. Frag mich nicht, was da gehabt hat. Aua, I guess. Nein! Piep, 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 piep. Alter, ich werd penetriert grad. Perfekt. Oh. Beste Strecken zum Warmwerden. Nicht. Nicht, ja. Wenigstens passt mein Charakter gut auf die Streck. Baby. Ja. Scheiße, ich hab ein Geschenk nicht gekriegt. Mit meinem Babyboss auch. Zwei Siege auf dem Baby Puck heut. Zweiter ist okay. Aber weil du da gleich so hart durchgeschlagen wirst, gell? Ja, ja, weil die Strecke halt so klar ist. Blauer Panther im Baby Park. Boah, nee. Ja. Boah, stellt sich vor, da wären jetzt auch zwei hintereinander gekommen. Da kannst du halt instant Fotzen gleich ans Tisch kehren. Im Baby Park. Für das, dass ich in der letzten Runde noch ein bisschen sauber aufs Maul gekriegt hab. Ja, da hat's dir ein bisschen gestrackt, gell? In der letzten. Ja. Ja, ich sag ja, OG-Strecke am besten. Biesla. Oh na, musst noch danken. Sehr gut, ab in die Disco. Wie, einmal wieder 16 sein. Was? Nee. Na. Nee. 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 Boah. Nee. Wenn mer doch mal wieder ins Vulcano gängen, das wär sicher lustig. Ja, genau, dann schauen se mir an, hey, was tut denn der Opa da drin? Der hat doch ich sagen. Pfeffi war dabei. Ich bin schon froh, wenn ich um 10 ins Bett gehen kann. Ja, das denk ich mir oft. I'm this old. 10 Schlafengehzeit. Ja, wirklich so. Du überlegst, ob du Aber zwischen um 10 ins Oh, da is bayrisch durchgekommen, was? Zwischen um 10, was? Zwischen um 10 ins Bett gehen und aber richtig schlafen ist noch ein himmelweiter Unterschied, ne? Ja, das stimmt halt leider. Na, da spricht dann die Erschöpfung. Das is dann mit dem Gesicht im Polster reischädeln und das war's dann. Ja, wahrscheinlich. Das habe ich jetzt nicht ganz verstanden. Price, übersetzen Sie bitte. Ich weiß nicht, wie ich das übersetzen soll. Oh! Kopf in das Nackenkissen hineinscheppern. Zupf di! Ah. Nicht besser, oder? Genau. Ich verstehe schon vieles, aber nicht alles. Ja, die Ursprache lernen wir da auch noch. Das dauert ein wenig länger. Das ist die Advanced Bayerisch Lesson. Ne? Ja, genau. Ach so, ach so. Für den Kurs muss ich dann zahlen, oder wie? Nein, nein, für den musst nicht zahlen, du musst nur noch ein wenig länger anwesend sein. Das kommt alles mit der Zeit. Fichterli, vertrau mir, Vorarlbergerisch is nur schlimmer. Ja. Nein, das is ja keine Sprache nicht. Das is keine Sprache nicht, das is ein Unfall. Ho, ho, ho. Das is vielleicht schon besser gesagt. Muss ich vielleicht schon sagen. Boah. GG. Haha! Ja, das war der Optio, oder? Wenn ich jetzt hinter den Rückspiegel schau, war das hundertprozentig wieder der Optio. Das könnte doch ich gewesen sein. Hast du die Rodi gehabt, sei? Na. Hey, wer hat denn die Rodi dann geworfen? Das war ich. Also, was hast du? Ich hab grad Fichti abgeschossen. Und ich hab vorher meine letzte Rote abgeschossen. Hier, guck mal, bitteschön. Hier, guck mal, bitteschön. Mir juckt Nasen! Nasen, lass mich nicht länger! Dann rappst du mal deine Nasen am Tisch eck. Mit dem Controller. Schiebst den Controller mal ins Nasenloch auf. Das gelangt mir jetzt nimmer. Oh. Oh, sei! Richtig. Nein! Doch. Ich hab halt übrigens a Mini-Piranha-Pflanzen von der Nachbarin geschenkt gekriegt, ausdruckt. Also a echte Piranha-Pflanzen jetzt oder halt, meinst du so in Nintendo-Art Piranha-Pflanzen? Also das, was der Seif hat, praktisch, das is ja auch Piranha-Pflanzen. Also ich muss jetzt den Kontext nur auseinanderhalten. A Nintendo-Pflanzen. Ah, cool. Hat mir der liegt da hinter, den zeig ich noch vielleicht noch. Ich hab beim Cookie a Gewinnspiel gewungen. Da hab ich an Mario-Pilz gekriegt, an grünen. Also a Level-Up quasi. A Level-Up-Pilz. Machst du noch mal a Foto? Kannst gern ins Discord tun. Die is voll klar. Ach so, okay, ja, warte mal. Wie mein Hirn. Das is a Level-Up-Pilz. Der is noch eingepackelt, den lass ich auch dabei drin, bis der seinen Umzug überstanden hat. Der is grün, Alter, den sieht man kaum. So, Greenscreen. Der Greenscreen. Ja, ich hab's OBS jetzt grad nicht offen. Pro Gamer. Ja, genau. Warum als Streamer vorbereitet sein? Hey, lass du mal einen Käfer in Ruhe, was ist denn mit dir? Oh, Fichterli is schon mit dem Zauberstab hinter dir her. Oh, Fichti schon wieder muckelt? Ja. Was war denn jetzt das? Alles. Wahrscheinlich. Nein, was ist das denn? Ich hab einen Sai abgeschossen und von irgendwo hinten kam dann noch ein Roter für mich. Wenn du meinst, es geht nicht mehr, kommt von irgendwo ein Roter her. Oh, der Gutshof is schon wieder hinter mir, das is schon wieder nicht gut. Wenn der hinter mir is. Na. Na. Alter, ich bin da so eingerost, dass es grad nur so schön war, das ist brutal. Ja, da gibst du wieder rein. Ich bin halt aktuell komplett auf Alicia Online eingestellt und kauf mir echt teilweise viel Scheiß. Hey, um was geht's denn? Weißt du, was ich meine? Es geht um Gaudi. Genau. Ja, sowieso. Aber ich merk's halt grad einfach. Warum hab ich jetzt kein zweites Travel gehabt? Oder hab ich... Hey, du kannst mich abbremsen, dass ich meinen Windschatten krieg. Am besten noch mit der Banane hinten dran, gell? Wer hat mich jetzt mit dem Grünen getroffen? Wer? Ein Random. Die Randys immer. Das hat sich nach Kattel angehört. Na, na. Ich bin jetzt weit hinten, glaub ich. Hopp, hopp. Geht doch mit seine Bonbons. Das war ich. Oh ja. Nein, ich sag, das war Anton. Ich hab auch Bonbon geworfen. Aber Grundprinzip, ich hab's geworfen. Ah, Anton. Anton hat Eierbombe eingesetzt. Zai ist immer schuld. Nein, in meinem Fall ist der Gutsufus immer schuld. Also bei Bonbons ist Anton schuld. Sagen wir einfach, Klimaerwärmung ist schuld. Klimakleber waren's. Den wollt ich trinken. Nicht sterben. Solang's kein Klimakleber-DLC in Mario Kart gibt. Oh, da bremse ich nimmer ab, das darfst du auch nimmer. Wir haben nur den Plan. Wenn du über den Haufen fährst, dann kriegst du einen Boost. Oh, da. Oh. Das holpert nur kurz, merkt man kaum. Das hat einmal kurz dumm dumm gemacht, hä? Boah, boah. Also, bei unsere deutschen Straßen brauchst du nicht wundern, wenn's einmal dumm dumm gemacht, das kann der Schlagloch gewesen sein. Das war dann sehr wahrscheinlich auch ein Schlagloch, da hast du nicht unrecht. Nintendo, wenn du ein geiler Hund bist, Klimakleberstrecken. Genau mit dem Vorschlag, jeder Klimakleber gibt da einen Boost. Dann noch der Warnhinweis, wir übernehmen keine Haftung für Verkehrsunfälle im echten Leben. Bomben! Boah. Nee. Fürchterlich. Das war ja fies. Ja, fürchterlich, du warst mir zu stark auf Kuschelkurs. Aber man denkt, der wollte mal Feuer machen. Love is in the air. Ja, ja, Bananensniper. Und Fichterli ist auf Krawall aus, das hab ich schon gesehen. Du wolltest mir die Banane, sag ich schon, die Bombe ins Gesicht drücken. Hallo? Ja, lieber Bomben wie was, wie mein, ja, ist wurscht. Okay. Okay. Schön. Okay. Just kidding. Just kidding, right? Ja, ja. Ich weiß ja, wo es herkommt. Ja, genau. Oh, die Greine ist unzauberhaft, die Greine ist unzauberhaft. Die Greine war unzauberhaft. Ah, blöde Kuh, bitte. Ah, Kuh! Ich bleib bei der Kuh hängen. Dicke Kuh. Die dicke Bertha. Warum sind jetzt die Kühe nicht lila? Ich mein, ohne Kühe ist nicht lila. Du meinst, wenn Nintendo schon loslegt mit Plagiaten, dann auch richtig? Ja. Shit! Boah, genau auf der Ziellinie. Was war das? Eine Grüne? Das waren jetzt zwei rote hintereinander. Ach so, okay. Ja, aber Das war jetzt irgendwie ein bisschen intens, die letzten 15 Meter. Jetzt ist die Frage, wann ist in Mario Kart nicht intens? Wenn man das Spiel schließt. Ja, okay. Mats, was ist los? Bist miad? Ja, glaub ich. Ja, Hey, aber das mit individuell, das is a zauberhafti Gschicht. Und ich muss zu meiner Verteidigung sagen, ich hab lang net gewusst, also ich hab bis heit eigentlich net gewusst, dass es gibt. Sag ich ehrlich, wie's is. Jetzt bin ich der komische Roy, der Dicke. Der mit der Sonnenbrill? Ja. Den hab ich auch dabei gehabt. Mit dem bin ich eigentlich dabei gefahren. Der is dick, der hat a Brill. Der hat a pinkes Kart. Das passt zu mir. Jetzt müsst er da vorn nur noch so a Flamingo-Galionsfigur haben. Dann war perfekt. Das stimmt. Ah, die zwei Miis von der Kattel und vom Price, die haben sich grad a Strategie ausdenkt. Wie penetrieren wir im Barte? Genau. Von hinten. Von hinten. Von hinten. Kommen aus den Netherlands. Von hinten. Oder Bulgarien, sag ich, Alter. Belgien! So fast nebenanand. Fast nebenanand, ja. Hauptsach s Burgenland. Ah, okay. Die Lache! Du brauchst gar net lachen da vorn, gell? Hat's di nämlich schon. Da, Abflug. Wie war das? Zupf di? Zupf di. Zupf di! Ah, Zaun. Au! Entschuldigung. Oh, da hinten is Die war nicht für dich. Die war nicht für dich bestimmt. Ey! Wo war das bei Fluch der Karibik? Diese Kugel war nicht für, oder ist nicht für dich bestimmt? Wo war das? Ich glaub, Fluch der Karibik, oder? Das Lied, ich kann nix dafür, wenn du mir reinfährst. Du bist extra hinter mir gefahren, damit ich reinfahre. Das war ja unflauschig. Das is typisch Optio. Der Optio mutiert, also der is a absolut flauschiger Typ, aber in Mario Kart is er a richtiger Teufel. So a richtiger Abfucker. Da wo du eigentlich sagen musst, da wo du eigentlich meinst, der is einmal, weiß ich net, znah an der Mauer geschaukelt. Mir immer reinfahrt. Kuckuck. Wer darf an der blauen naschen? Niemand. Oh. Da kriegst du einmal eine blaue. Und dann wird die gedodged. Ja, ja. Ich hab vorher übrigens, da warst du, glaub ich, schon da, oder? Ich hab vorher übrigens a blaue mit einem Pilz gedodged. Uh. Mit der Superhupen. Hab's ich vorher mal. Ja gut, mit der Superhupen is ja, das is eh safe. Ich habe auch zwei Hupen, aber damit kann ich die blaue nicht dodgen. Oh! Ja, der war nice. Also zwei, drück die Hupen, Lee. Darf ich mir die ausleichen? Willst du ein Milcheis machen damit, oder was? Die Fix, jetzt krieg ich Appetit auf Quarktaschen. Mei, oh mei. Was is mit euch? Ah, die hab ich heute schon gehabt, die Quarktaschen, Alter. Bist du auf Quarktaschen? Da is die einzige Kugel gemeint, die, ja schon, gell, es war Jack Sparrow. Da war ein Will, glaub ich, wollt er da, nein, net ein Will, ich weiß nimmer. Is schon lang her. Ja, ein Barbossa, oder? Ja, ein Barbossa, für den is die Kugel bestimmt. Nein, ein Will wollt er da schießen in der Schmiede. Oder der Will wollt ihn net auslassen und dann hat er gesagt, geh auf d'Seiten und hin und her und dann hat er gesagt, diese Kugel ist nicht für dich bestimmt. Genau, so war das. Ja. Boah, die Anekdoten bei der Wife mit den Salmonellen et cetera, alle Wortspiele jetzt, das Perverse da, es wird einfach immer besser. Es wird aber geschubster. Und vor allem, was halt ich so cool find, es fühlt sich halt keiner auf den Schlips getreten. Ja, so wie jetzt die Aussage vorher von mir in Richtung Fichterli. Also, das kannst du irgendwo anders gar net sagen, weil da hast du gleich a Klage am Hals. Is halt legit halt echt so. Sexismus. Ja, genau, genau. Wir müssen alle tolerant sein. Ah ja. Haben wir eh? Eh? Sind wir eh? Wir reden halt einfach net drüber. Es is einfach so. Ja, do bin ich emol froh, dass die Rote emol net an mir einschluckt. Kimmt noch, Bazi. Ja, ich glaub's eher. Ah, zum Beispiel. Mei, die Gräner, die han do aa so nutzlos, Alter. Nein. In beiden Sinnen. A Kartl is der Splatoon. Yes. Ein Blauer kommt. Ja, blöd. Wen trifft? Oh. Sei mir do gerannt. Bomben! Boah, leck mich am Arsch, ich bin nur ausgekommen. Was vor die. Ne! Ah! Oh, schön. Nein, nein, nein. Okay, richtig Dusel gehat jetzt mit zwo Rote. Nein, Blindgänger, ich fahr zwischen zwo Geschenke durch. Das muss man auch erstmal schaffen. Ja, richtig. Ja. Dafür hab ich ein Geschenk für die. Ja, das nemm ich gern. Das Kartl is noch unschuldig, ja, die darf das jetzt noch. Ja, aber jetzt is aber der Spaß aber gleich wieder loch, gell? Das Spaß hat immer loch. Das war ja vorne Banane eigentlich. Boah, leck. Oh, hat die noch eingeschlagen sei? Na, die zwei Panzer haben sich gegenseitig eliminiert. Ah, boah, leck. Ui. Knapp. Das war knapp, ja. Ah. Also, gesichert das Mittelfeld. Wie immer halt. Jawohl, der geht durchgereicht, der Hammi, der. Wart noch, ich krieg das schon wieder. Ja, ja, das bezweifel ich net. Boah, die Streck hammer aa noch nie gefahren, glaub ich. Selten. Oder selten, ja. Mehr geschubst, mehr gut, genau so is es. Der Mister Werb hat's erfasst. Ja, du, so wie ich das seh, muss ich Sonntag schon wieder net in die Arbeit, weil die Maschine da net hinbringen. Das is mehr Urlaub, mehr gut. Ja, geht das von deinem Urlaub weg? Das is noch net sicher. Das is momentan ein Streitthema in der Firma. Weil mer mir einfach ausgelohnt werden, obwohl mer net einmal was dafür können. Und dann sollen mer mir unseren Urlaub beziehungsweise halt unsere Stunden einstrecken. Na, rein rechtlich is net dein Urlaub. Rein rechtlich is net mein Urlaub, genau. Aber das is aktuell, das wird dann noch geklärt oder is noch in Klärung. Also haben sich schon viele Mitarbeiter echauffiert drüber, dass das net sein kann, dass wenn du, keine Ahnung, jetzt im Worst Case drei, vier Tage ausgelohnt wirst, dass du den Urlaub nehmen musst. Obwohl halt Maschine kaputt is, weißt schon. Du stellst dem Arbeitgeber ja eigentlich deine Kraft zur Verfügung. Ja, genau. Wenn er jetzt also sagt, hier, nö, ist er derjenige, der dafür dann noch zahlen muss im Endeffekt. So ist es rechtlich geregelt, aber da sind. Ey! Boah, ich hab mich wieder selber angeschossen, ich kann net umgehen mit dem Ding. Das hört sich jetzt auch auf zu viel wie die falsch machen. Genau mein Ort. Rufus! Was geht mit dir? Rufus! Ich hab jetzt nix angestellt! Du hast mir das Geschenk geklaut! Na gut, ich möcht mal darauf hinweisen, dass du mir vorher auch schon zweimal das Geschenk geklaut hast, ne? Psst, psst, psst. Schon meine Heldin in Unschuld. Ja, ja. Mit welcher Sorf? Mit der Salzsorf. It's a prize! Du Saftsack! Wer? Oh. Einfach aus dem, das war jetzt fast so gut wie das vom Sei, das Yassi. Du Saftsack! Ich lass jetzt grad mein Mumpitzli. Recht und Praxis sind leider sehr oft weit voneinander entfernt. Yes, das ist leider so. Aber rein rechtlich kann ich drauf plädieren und sagen, hey Leute, das ist mir scheißegal, wenn's ihr mich auslodt, es ist net mein Urlaub. Ich war da gewesen und wenn's ihr sagt, es braucht's mich net, ist das, ich halt mich an meinen Vertrag, an meinen Arbeitsvertrag, den ich vor 9 Jahren unterschrieben hab. Aber ja, es sind meistens zwei Paar Schuhe. Richtig, was hast denn du grad gemeint? Vorher grad, meinst du das Bomb-Bomb? Genau vor mein Gesicht gesetzt, das Ding. Jetzt. Genau vor mein Gesicht. So wie ich vorher? Upsi. Boah, Wifey, das Ding ist ja mega cool. Was? Discord. Achso, von der Wifey, ja. Ja, man hat ein Talent dafür. Boah! Oh, leck, was war denn das? Aua. Was war das denn? Ich wollt auf Kattel, ich wollt Kattel grad anzünden. Du hast mich angezündet, und das mehrfach. Sehr gut. Oh, eine für den Blauer. Kattel ist runtergefallen. Ja, das passiert mir aktuell sehr oft. Ich hoffe, derjenige, der sich gerade mit dem Geist meinen Pilz gesnackt hat, ist glücklich. Ja. Au. Sehr gut. Wer ist denn Erster? Ich sag dir nicht, weil du so raschen bist. Wenn du jetzt eine blaue hast, ich schwör's dir. Wirf! Dann hab ich keinen blauen abgeschossen. Okay. Mats, bitte mal Banner kurz. Ja, die spielen selber. Stimmt. Blöd. Zählt das jetzt schon unter Befehlsverweigerung, wenn wir es nicht machen? Der YBO ist noch da. Ich fall in meine eigene Banane rein. Ich bin auch so ein Eumel. Das schafft nicht jeder. Muss man aber nicht. An Kutzefuß, weil er mich grad mit einer blauen angeschossen hat. Ja, er wollte mir nicht verzählen, wer Erster ist, also. Tja. Ajo. Entsperren wieder, YBO. Echt jetzt? Ja. Okay. Ja, da sieht man mal, wer von meinen Mods sofort meine Befehle ausführt, ohne nachzufragen. Ist jetzt aber der VIP auch weg, oder? Ja, das machen wir gleich. Kannst du ihm einen VIP wiedergeben, YBO. Also, Gaudi gehört dazu. Kannst du nicht? Dann muss ich schnell. Aber geht. Also freigeschalten ist er jetzt schon mal und für 69 Bitties kriegt er auch noch mal den VIP dazu. Ganz einfach. Oder schon wieder. Na, ein VIP darf er nicht einmal verlieren. Steht da, Kutzefuß 1 ist auf diesem Kanal bereits ein VIP. Also. Un Fichti einfach eiskalt. Das war der YBO. Der YBO hat en gut zu Fuß ausgeworfen. Aber wirklich einfach so quasi net einmal jetzt ernsthaft oder ohne Scheiß. So einfach, raus, okay, damit. Gut. Okay, gut, weg. Raus. Na, wege den 69, also, das war aa stark gewesen, ja. 69, so, ab jetzt schießt er mit 69 Bits und dann kriegst du dein VIP wieder. Hashtag Sellout. Erstmal Regenbogenstrecken. Warum fahrt man die Streck freiwillig? Ich hab's jetzt schon ein paar Mal eine da und gekriegt hab ich's noch net einmal. Wir haben schon zweimal gefahren. Oder dreimal. Ach so, ja gut. Nein, sowieso. Ah, die, ja, die sind wir auch schon. Boah. Die haben wir heut noch gar nicht gehabt, glaub ich, oder? Na. Was gibt's denn für eine Zeit? Was? Hast du mich grad geraschelt? Na. Hat das sein, dass ich grad geraschelt hab? Nee, das ist Hetzer gewesen. Ach so. Macht der eigentlich auch mitspielen? Nee. Ah ja, okay. Das ist nicht so seins. Aha. Oh! Ha! Oh! Shit, da drin. Surprise, gehen alle drei ab. Aber ich ja nix triff mit den Dingen. Kartoffel-Aim? Ja. Beste. Kartoffel-Aim, einfach beste. Riesengroße Ehre, genau. Da gehen mehr Schuss aus. Ja. Hauptsache die Rakete befreit mich raus, egal. Rufus! Hab ich dich verbrannt? Na, nicht schon wieder Blaue. Oder kommt der Blaue? So, mit der ist. Wann, da kommt der Blaue. Ah, ja, nein. Unterwegs. Es war auf jeden Fall eine unterwegs. Boah, leck! Hey, Leute? Du Sack! Puh. Puh. Jetzt mies von mir. Hui. Ach so, war der gut zu Fuß wieder. Der hat extra noch mal einen Schlenker gemacht, damit ich nicht an die Geschenke komme. Ja, ja, das ist Mister Abfuck gut zu Fuß. Ich sag ja, in Mario Kart ist er ein komplett anderer Mensch. Da kommt die wahre Natur seiner Persönlichkeit. Nochmal bannen? Ja, kriegt man eigentlich, mal blöde Frage, kriegt man eigentlich seitens von Twitch irgendwann einen Permaban, wenn er zu oft auf einen Account bannt wird? Nicht, dass man jetzt da dreimal bannen, so kurzzeitig, und dann wird er vom Twitch komplett rasiert. Wart, ich schick mal einen gut zu Fuß aufs Häusl, Moment. Was? Was? Das AFK-Scheißhaus ist jetzt die stille Treppe. Hey, die Herde. Ja. Die Pflanzen ist cool, Wifi. Boah, die müsst jetzt im Stream anmalen, das war Content. Geil. Häkeln, häkeln. Wifi muss sowas häkeln. Piranha-Pflanzen. Stimmt. Oh ja. Piranha-Pflanzen häkeln? Oder so, oder die Mario-Pilze oder Stern. Da die direkt sowas abkaufen. Aber sowas von. Alles. Is schon notiert mit dem Mann. Ah. Würd ich sogar kaufen. Ja, definitiv. Als kleine Schlüsselanhänger, das wär doch was. Boah. Wifey, da kommt Arbeit auf dich zu. Na! Jo! Oh, na! Oh! Weil wahrscheinlich der Gräni genau zwischen zwei Leit durch is, oder? Ja. Ja. Was, jetzt schau dir Gutsufus an. Jetzt liegt er genau beim. YBO, mach dich schon mal bereit. Also ich kann auch zum Gutsufus fahren und ihm einen Arschtritt geben, er war in Reichweite. Mach! Sagen wir's so. Okay. Tu es! Bei allem, was dir heilig ist. Und wenn er noch Erbarmen und was weiß ich was schreit, nix gibt's. Ich hab grad einen Zug über den Haufen gefahren. Ja, mir. Nein, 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 nein! Ah. Alter, jetzt grad so hart penetriert. Wer schmeißt hier mit Bananen? Keiner. Gutsufus. Sei! Nee. Irgendwer ist jetzt grad angefahren. Und es war doch Rufus. Es war Rufus. Ja, natürlich war's der Rufus. Wer denn auch sonst? Ich bin mir keiner Schuld bewusst. Hui. Ja, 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 gell. Das war grad Nase. Da hat der Grüne grad die Banane vor der Nase weggeschneipert. Hui. Der war auch noch knapp. Oh. Endzone. Wie auch, ohne Gewissen. Der ist total ohne Gewissen, der Mann. Das müsst ihr euch den Gutsufus im Mario Kart so vorstellen, wie so ein Triebtäter, ne? Er steht mit seinem Bademantel auf der Bushaltestelle und wartet grad, bis irgendein Unschuldiger vorbeigeht und dann Hubschrauber-Einsatz. Ungefähr so müsst ihr euch den Gutsufus in Mario Kart vorstellen. Ich hab ihn nicht mehr unter Kontrolle. Der Vergleich, Alter. Ja, es ist ja so. Und dann sagt er noch, ja, ich bin mir jetzt da keiner Schuld bewusst, weil das ist ja irgendwie normal in der heutigen Gesellschaft. Das macht er von alleine. Ah, seid so deppert, ey. Yoshi. Wundervoll. Ich weiß nicht, wie diese Maschine funktioniert. Hey, ich glaub, unser Nivea hat mit dem heutigen Mario Kart Stream einen neuen Höhe- beziehungsweise vielleicht auch Tiefpunkt erreicht. Ich weiß es nicht. Ja, das. Geht das überhaupt? Das ist schon, das ist die nächste. Unterirdisch. Ich glaub, das geht nicht mehr. Ah, viel weiter oben, glaub ich, kann's fast nimmer gehen. Ja, dann haben wir aber gut dabei. Ich glaub, die MS Nivea kuschelt schon mit der Titanic. Zupf die. Oder irgendwo im Marianengraben. Wer brutzelt da? Entschuldigung. Batterieleistung lässt noch. Das ist nicht gut. Ich hab jetzt Switch aktuell an meinen eigenen Handystecker angesteckt, weil, ja. Ansonsten war das nämlich nix geworden. Ja, ich muss dann den Controller schnell anstecken nach dem Rennen. Bei mir schreit der Controller schon seit sechs oder sieben Grand Prix, Batterieleistung lässt nach. Wirklich? Ja. Dann hat er aber einen guten Restbestand eigentlich, die Controller, gell? Ja, voll. Ja. Ah, die Soundkulisse, ich liebe sie. Ja, Fichti, da war das grad zufällig im Weg. Ganz zufällig. Ganz zufällig war wieder mal einer im Weg, gell? Ja. Scheiße, kommt noch mehr eine. Als Geschenk. Alter, wie viel Rode habt's denn ihr da hinten? Alle. Ja. Schon wieder. Ja, Sei, bist du jetzt zufrieden, nachdem du mir 17 Rode eingedruckt hast und Bomben? Jetzt. Niemals zufrieden, immer hungrig. Wieder Party eingepackt, gell? Wie geht denn das? Er ist gerade hängen geblieben. Hängen. An der Wolke. Ja, die Wolke ist nur ein bisschen. Die Wolke hat halt ein bisschen mehr Substanz gehabt als Wolke. Zauberhaft. Vielleicht identifiziert sie sich ja gar nicht als Wolke, sondern als Betonklotz. Wahrscheinlich. Das kann schon sein, dass sie die nicht als Wolke identifiziert, oder? In meinem nächsten Leben identifiziere ich mich auch als Seegurken. Ich nehm einen Sesselhaxen. Ich sicher nicht als Gurken, weil die wird immer falsch hergenommen. Oh ja, Partystraße brauchen wir. It will be the Partystraße. Nee, hä? Hä? Welcher ist denn das? Ach, das! Es ist Heim-Grand-Prix quasi für meinen Charakter. Die Flipper spielen. Auch nicht schlecht. Psi. Gute Idee. Boah, leck! Ah, vom Driften. Oh. Bombe. Gesniped. Schön. Schön. Also, da sind die Blauen. Und was Blaues. Shit. Nee, ich war noch so jung. Was? Warum immer auf mich? Da fliegen doch noch drei neben mir. Warum kriegt die Roten immer ich ab? Da fliegen legit drei Leute neben mir. Na, die Rote geht auf mich, ist eh klar, immer auf den Kleinen. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Kann dann eventuell sogar von mir gewesen sein. Ja, das war einmal was Neues gewesen, wenn das mal nicht von dir kommt. Vitali, warum fährst du eigentlich abseits der Straße? Weil's schöner ist. Ah. Ja, Doodle Jump. Musst du auch mal probieren, ist schön. Eins Blaues. Uh. Einmal nur vorbei. Ui, noch mein blaues Geschenk. Na, wollt's mich total verarschen. Und jetzt gemütlich durchs Ziel. Haha. Jetzt geiert sie noch im Windschatten, die Drecksau. Nein, das war der, du hast noch den blauen Boost gehabt und ich hab den goldenen schon gehabt. Also. Vom Tempo her, darum hab ich mehr Boost gehabt. Vom Tempo her? Sag mal, Sai, was ist denn los? Warum bist denn du kurz vorm Ziel so abgekackt? Oh, Spichterl, ich glaab, da hast du dir jetzt keinen Gefallen da mit der Aussage. Ich zieh den Hut. Das war e Kampfansage. Ich glaab, Fichterli, deine Quacktaschen han auf dem Sei seiner Liste. Das hat sowieso. Okay. Warum haben die Babyfiguren eigentlich kein Bobbycar? Das gibt's bestimmt. Es gibt bestimmt so eine Art Bobbycar als Fahrzeug. Es gibt halt so einen Windelwagen. Ich glaab schon. Zumindest war's bei Double Dash so, dass Baby Mario und Baby Luigi so einen Windelwagen gehabt haben als Main-Fahrzeug. Ich mag an den Strand. Boah, leck, wer hat denn die Regenbogenstreck genommen? Ich mag Züge. Optio, du machst dich halt wirklich komplett unbeliebt nachher, oder? Also ich mein, du bist eh schon unbeliebt, aber. Bin eh schon unten durch, also tiefer kann ich nimmer sinken. Ja, doch. Und ja, geht das überhaupt noch? Ja, sicher. Jetzt bist du dann einmal eine Woche gebannt von meinem Kanal. Kein Spaß. Wir sind mal im Lurk, mir, lul. Danke dir, Birgit. Vielen lieben Dank. Und Lucky, obviously. Freunde der Sonne, ich tät jetzt vorschlagen, wir fahren noch den und nächsten Cup und dann, mein ich, hauen wir einen Hut drauf für heut. Weil das ist ja schon recht spät. Wollten wir dann auch nicht einmal das machen mit, dass jeder den gleichen Charakter und alles gleich hat? Das können wir beim letzten Cup noch machen. Das können wir machen. Jeder das gleiche Kart, gleicher Charakter, gleiche Reifen und so weiter und so fort. Das können wir tatsächlich machen. Jeder fährt mit Mario. Wegen Mario Kart. Ja, dann Standard-Gokart und die Standardreifen, oder? No? Hätt ich auch gesagt. Was hab ich heute mit der depperten Kugel? Ich wollt grad sagen, jetzt war mir nicht sicher, ob das ein Anzeigebug war oder ob du von der Kugel getroffen worden bist. Oh, leck! Schmeckt die Banane nimmer? Jo. Ja, okay, Zweiter ist in Ordnung. Na, na, na. Doch. Gut zu Fuß. Tja, wer denn auch sonst? Der stänkert schon wieder, wa? Sich schon wieder angestellt. Du hast mir zum Schluss hast du noch überholt. Du begibst dich langsam in Gefahr. Ja, ganz langsam. Weil du vom Blauen getroffen worden bist, da kann ich nichts dafür. Kannst du genauso nett sein und bremsen einmal für eine Dame, oder? Oder geht das nicht? Der nicht. Der Gut zu Fuß langsam schon. Bitte helfen Sie mir, ich bin in Gefahr. Bitte helfen Sie mir. Ja, massivst. Jeder hat's jetzt gefühlt auf ihn abgesehen. Nein, ich nicht. Ja, wart noch mal, wenn er dich mal abfuckt. Du musst halt einmal vor ihm fahren, weißt du, dann weißt du, was geschlagen hat. Ich weiß. Wir gehen an den Strand. Wir gehen an den Strand. Machen wir den Chip-Chip-Strand. Yeah! Alright. Ah, schöne Strecken. Damals von DS. Hab ich mich. Und zzz. Zzz. Bin mir jetzt grad unsicher, ist die Strecken vom DS oder 3DS? DS. Ah, okay. Boah, leck, was? War, glaub ich, sogar vom ersten Cup, also vom Bills Cup. Die dritte Strecke. Richtig, warum bist jetzt du nicht geradeaus weitergefahren? Das stimmt. Weil die erste Strecke, das war der komische Ort, die, so, da. Ja, die ist halt so 0815 Rennstrecken, um's blöd zum sagen. Ja. Genau. Dann die zweite mag mir grad nicht einfallen, die dritte war dann die und die vierte war Luigi's Mansion, also das Horrorhaus. Stimmt. Oh, Banane! Oh. Banane? Ah, dann kann ich ins Eier schießen und dann zerstört irgendwer mit einer Feuerpflanze meine Rote. Perfekt. Oh, da kommt was Blaues. Oh, aber grad noch auf Zeit geflogen. Ich hab mich schon fast gefreut. Dass mir der breselt? Ja. Nö. Nee. Nee. Shit. Yeah! Alter, wie oft sagt dann das jetzt nu? Was denn? Meine Kontrolle jetzt schon zum sechsten oder siebten Mal. Stimmt, über. Achso, ja. Ja, noch vielleicht. Gut zu Fuß durchs Ziel. Yes, baby. Mike, wir haben die Schnorcher gehört. Ich hab dann nachgefragt, ich weiß nicht, was das für ein Geräusch war, hat's aber massivst nach einem Breselfetzen angehört. Und dann hat die Wifi gesagt, nein, das ist der Mike, der sagelt grad den Regenwald ab. Das hätte man schon vorher bei einer Strecke gebraucht. Twitch-Chat ist mein Zeuge. Ja. Und auch den Discord. Han auch mein Zeuge. Und WB Mike, willkommen unter den Lebenden. Falls du nachfragst, du befindest dich auf dem Planet Erde im Sonnensystem. Ja, es ist der 21.07.2023, Ortszeit 21:34 Uhr. Und in Europa. Du befindest dich genauer gesagt in Deutschland, in Bayern. Oh, Discodrome. Schon wieder. Larry Lights. Fuck. Hä? Scheiß i10. Entschuldigung. Was, du bist beim Ring quasi. Yes. Oh, leck! Servus, Kattel. Hi. Tu das not, Margret. Wer hat die Grünen jetzt geschmissen? Das ist so, wer war hinter mir? Der Option, das ist unfassbar. Der ist so Kaltschneizer. Aber danke schön, du hast zwei getroffen. Was? Ich bin vorn. Was war denn jetzt das? Fichtelfeixen. Nee, das war nicht ich. Das war Kattel. Trotzdem, die Feixen. Gemein. Bist du gerade in deine eigene Bombe gefahren? Ja. Wow, sei du als professionellster Bombenleger im Mario Kart, dass dir das einmal passiert. Ich fand Fichteli bombastisch. Oh. Ihre Quarktaschen sind so Bombe. Was? Oh. Aus. Es wird halt nicht besser. Nee. Ich glaub auch nicht. Oh, da kommt was Blaues. Ja, ja, genau. Namenskollege. Hau ab jetzt, du Arschgeibe, weil ich di so weg tu, dass du sagst, gibt's des. Ich schieß di so weg, dass du meinst, der Zweite Weltkrieg war e Feuerwehrübung, ich garantier das. Der Rode war jetzt aber nicht von mir. Das weiß ich schon. Der war von mir. Ja, freilich, du scheiß Bot, du gibst mir. Oh, leck mich am Arsch, ey. Ja, okay, jetzt is es ganz gut. Oh. Schön. Na. Der Mike. Ja, leider zu stark durchgereicht worden. Ich schnorch nicht, ich bin ein Fichtenmoped in der Nacht. Ich hab ein Motorradl nachgemacht. Ich traum vom Traktor. Nein, die möcht ich nicht abficken, Hau bloß ab mit der Streck. Alles gut. Mach doch keinen Kopf nicht. Holy shit, hat's mich weggetragen. Ja, dann hast du's braucht. Aber Mike, ich hätt fast auch das Jausen übersehen, weil ich ein Powernap des Todes gemacht hab. Und auf einmal hat mich die Sonn geweckt, weil die so auf mein Gesicht gestrahlt hat, dass ich weggeklappt bin. Jetzt kriegt er, weißt schon, jetzt fuckt er eh schon so stark ab und dann kriegt er sei geschissene Regenbogenstreck auch noch. Also ich weiß auch nicht. Aber ich trau mir fast verwetten, beim letzten Streckenpass kommt die letzte Regenbogenstrecken von der Nintendo Wii noch. Mit Sicherheit. Boah, leck, Windschatten in der Streck is pervers. Ja. Irgendwer hat mich von der Strecke bewegt. Ich war's nicht. Na, Anton ist vor mir. Gut zu Fuß war's. Na. Definitiv, ja. Ich würd auch sagen, Gut zu Fuß war's. Natürlich war's der Gut zu Fuß, wer darf denn sonst sein? Ja, wie immer, halt nur auf die kleinen Tick. Oh ja, also. Was hast du jetzt gehabt? Mir ist die Streck ein wenig ausgegangen. Jetzt Talent. Okay, wo auch immer die Rodi jetzt hingegangen ist, aber im Ziel einschlagen tut's nicht. Es war ganz eindeutig eine männliche Rodi, die hat sich von der Fichteli beeinflussen lassen. Die hat auf einmal einen Steifen gekriegt. Was? Nein, die Fichteli hat das diplomatisch gelöst. Die hat gewackt und gesagt: „Hey, hallo, ich bin eine Frau.“ Und die Rodi so: „Okay, tschüss dann.“ Oh, leck! Nein! Was habt ihr jetzt grad? Ja, das sagt sie leicht, wenn man vorne allein umeinander fährt. Was habt ihr da hinten? Ich muss mit dem Anton umeinander kämpfen. Ja, da kämpfen die Roten da. Was sagst du denn da davon? Oh. Ja, und Fahrfehler auf dem letzten Meter ist eh klar, perfekt. Ah, letzten Meter noch einen Fahrfehler gemacht. Knapp. Ja. Ja, gut, immerhin. Das meine ich war eh schon verkackt jetzt, meine ich, gell? Ja. Jetzt pass auf, jetzt machen wir noch einen mit sechs Rennen, aber jetzt fahren wir alle mit dem gleichen. Also mit den komplett gleichen Setup. Selber Charakter, selbs Kart, selbe Reifen, selber. Ah, scheiße, jetzt hab ich versehentlich die Lobby zugemacht. Scusi! Oh, mal mit Profis. Jetzt pass auf. Weil Mario Kart ist ein guter Einwand, fahren wir mit Mario, hätt ich fast gesagt. Ja. No? So, dann nehmen wir. Wir fahren jetzt mal ganz klassisch. Jetzt passt's auf. Standardkart? Standardkart. Standard Blau. Standard Blau? Also die Reifen. Und der Standardschirm. Also einfach komplett Standard. Fehler bei der Datenübertragung, gut. Was ist der Standardschirm gewesen? Jetzt hab ich nicht aufgepasst. Also der Achter, der ganz normale Achter-Schirm. Okay. Und die normalen Reifen sind doch eigentlich die schwarzen, ne? Ja, meine blauen schauen auch irgendwie anders aus. Die sind so Monster-Truck-mäßig. Warte mal. Es sind die schwarzen mit Gelb innen normalerweise. So, ja, genau. Schaut, achso, warte mal. Ja, genau, die gleichen, aber halt in schwarz und gelb. Meine blauen sind so Riesendinger. Ja, ich weiß schon. Die blauen, der hat da so die Quad blau. Ja, die. Hä? Standard schwarz hab ich gar nicht. Oh, du Ah, da han's, da han's. Ja, da han's. Und das ist der Schirm dazu. Jetzt muss ich schnell meine Pokémon-Kappe suchen, weil der Mike mag noch, dass ich jetzt in Mario Kart mit dem Poké-Kappe umeinander fahr. Hast keine Mario-Kappe? Nein, leider nicht. Ich weiß ja ehrlich so grad nicht, wo meine Pokémon-Kappe ist. Das ist eine gute, berechtigte Frage. Dann wird's einmal Zeit. Ah. Teddybär hat's auf. So. Hab 10 PS extra. Deine Worte in Gottes Ohr. Ne? Okay. So, da fahren wir jetzt sechs Rennen, haben wir gesagt, gell? Ja. Und alle Zufall, hätt ich gesagt. Weil dann ist wirklich Zufall, Zufall. Teams, warte mal, wo ist denn das? Ach so, du meinst beim Auswählen dann, ja, ja. Also Rennen alle zufällig. Ja. Zufall? Zufall. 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 Bringt gut zu Fuß Zufall. Eh. So, meine Damen und Herren, liebe Kart-Fans, Motorsport-Fans, Gschubsten Fans. Jetzt ist es soweit. Der offizielle Gschubsten Cup mit sechs Grand Prix Strecken geht an den Start. Jeder hat die gleichen Karts, jeder hat den gleichen Charakter, die gleichen Reifen und den gleichen Schirm. Wer holt sich die goldene Ananas und den Sieg des heutigen Tages? Spoiler, Seijin. Hätten wir die Bots ausstellen sollen? Guter Einwand, gell? Boah, leck, das fahrt sich echt komisch. Jo. Zwei das Moped gewöhnt bin. Ja. Ich denk mir noch, hebt sie die Grüne auf. Mike, ich scheiß auf die 10 PS, gib mir lieber 10 mehr Geschenke. Oh, eine für den Blauen. Nur mehr eine? Zwei blaue, weil die zweite hab ich übersehen. Shit. Ah, also Bombom konn die Piranha-Pflanzen net essen. Und i kann's net schmeißen. Ah, natürlich. Oh! Bist du da net reingefahre? Yes! Ebenfalls Gerechtigkeit. Übertreibt wieder. Na, na, na. Mei eigene Rode zerstellt an meiner Grüner. Also ich hab aa wirklich überhaupt kein Glück net. Hui! Schick. Mich hat der Geist gerade völlig von der Bahn abgeschoben. Geil. Ja, ich hab die quasi geisterhaft von der Strecke getrötet. Die Strecke ist ja cool. Ja, ist aa nei. So, wo verschluckt es? Sei, du bist der Erste geworden, oder? Ja. Wieder Stadtstreck. Das find ich im DLC tatsächlich ein wenig blöd, dass bei jedem Streckenpasser so eine Stadtstreck dabei ist. Mindestens eine, ja. Das ist halt ein wenig, weiß ich nicht. Okay. Jedes Mal hat er irgendwas. Ja, Tröte, wow. Hey, eigentlich beim Piranha-Pflanzen fressen, Rode. Ja. Gesundheit. Ja, was ist denn? Was ist das für ein Krampf? Schnell. Boah, leck! Jetzt hört der Stern in dem Moment auf, wo ich ihm in den Arsch fahr. Ist das dein Scheiß Ernst, Spiel? Ja. Oh, ich bin Zwotter geworden, wie ist das passiert? Mit dem Kugelwilli zum Schluss raus. Oh. Da wollt ich en abziehen, mit dem Stern über den Haufen fahren und dann hört er genau dann auf, wenn ich ihm reinfahr. Natürlich hat er etwas am Arsch gegeben. Und jetzt eh nichts dafür. Nein, sorry, das ist jetzt auch kein Vorwurf nicht an dich gewesen. Wahrscheinlich werden wir jetzt gerade die Deutschland-Stadtmap da kriegen. Berlin. Ich hoff, dass jetzt die sechs Rennen nicht ausschließlich aus Städterennen bestehen. Dät ich lachen, ganz ehrlich. Naja, fast. Fast. Wie das ausschaut, einfach jeder mit dem gleichen. Das hab ich mir vorher auch schon gedacht am Anfang. Ist immer so, dass ich gleich mal eine Rote kassier? So will es das Gesetz. Ja. Danke. Ja, perfekt, danke dir. Easy. Was? Es ist so krank, wie weit ihr schon vorn seid wieder. Mei, was ist denn jetzt? Ist das fies. Was? Zum Anwehren den Kleinen gehabt, auf einmal kommt der Geist weg, trifft mir die Rote. Ja, die Rote war von mir. Oh. Und ein Schwammerl. Wow. Oh. Esther. Also das war jetzt millimetergut zu Fuß. Ja. Das, dass ich am Anfang hübsch weit hinten war. Aber es ist teilweise so krass, wenn's Rennen anfängt, da bist du erst einmal, keine Ahnung, die erste halbe die Runden komplett nach hinten geschoben. Und bis du dann wieder viere kommst. Aber wie jetzt einfach jeder voll konzentriert ist, weil er erst einmal auf das Fahrzeug klarkommen muss. Das ist ja wirklich so. Na. Wie kommst du auf das? Hey, Fichtel, hast du vorher kein Qw getriggert? Das hab ich gar nicht gehört. Was ist das? Käseland? Käseland. Käseland. Okay. Ja, ja, ich hatte erst den Befehl, ich hab's auch nicht gehört. Oh, sag mir jetzt bitte nicht, dass Sound Alert schon wieder kaputt haben. Hast du mein Preiselfetzen gehört? Nein. Okay. Mister Hetzer! Danke dir für dein Raid! Upsali. Wie war dei Stream? Kann ma da mol en Shoutout mache dann? Weil mir müssen. Geht grad nicht. Ja, klar. Jetzt alles gut bei dir. Schönen Abend an dich und deine Community. Mir san im letzten Salzkart-Rennen unterwegs. Mir redden heit lieber mol net drüber. Oh je. Ich war zu laut. Gab's Ärger. Oh, leck. Danke dir, YBO. Gerne mal beim Hetzer draufschauen. Der Gatte von Mrs. Fichterli. Ja. Gerne mal auschecken, Herzerl drucken, ihr wisst es eh, wie's läuft. Der Hüter der Quarktaschen. Der Hüter der Quarktaschen, ja, ja, definitiv. Ja, gern, das ist das Mindeste. Ich hoff, du hast einen halbwegs angenehmen Stream gehabt. Oh, leck! Oh. Oh, das wird knapp. Ah, geh weiter. Ist auf der Außenbahn? Alle die Abkürzung nehmen, Makina. Wieder zu spät. Oh, da kommt was Blaues. Oh, der war aber haarscharf. Merci dir, Geist, dass du mein Pilz nimmst, der wo mir in der Streck unfassbar viel helfen tät. Nee. Ja, perfekt. Die Tröten, die helfen mir wahnsinnig viel als Zweiter, dass ich attackieren kann. Sehr gut. Heute lieber nicht schauen. Wie, was nicht schauen? Was genau meinst? Ah, stimmt, mir haben ja noch zwei. Zwei schon drauf, dass mir fertig san. Mir haben ja sechs Rennen eingestellt, gell? Mhm. Da is noch alles offen. Da is noch alles offen, heeßt. Also, wenn der Hetzer sagt, mir sollen net draufschauen, müssen mir unbedingt draufschauen. So nämlich. Ja, okay, scheinbar han die Sound Alerts kaputt. Toll. Wieder e Baustelle, um die ich mich kümmern kann. Sehr gut. Erscht an Opti sei Sound Alert, der vor mir random nimmer gegangen is. Wobei, das hat an der Namensänderung gelegen, letztendlich. Aber warum jetzt die Sound Alerts wieder net gehen? Keine Ahnung. Vielleicht ist Streamlabs auch wieder einfach komplett kaputt. Das kann auch sein. Wasserbug, den haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Der Willkommenssound geht auf jeden Fall von mir. Abschluss nochmal Babypark. Ja. Oh na, bitte net. Was jetzt? Ich war dafür. Ja, das is mir schon klar, dass du dafür warst. Du bist ja generell fürs Abfucken halt. Was? Kann nix dafür. Saublöd gelaufen. Saublöd gelaufen, ja. Ja, is so wirklich. Na. Ja, wirklich so. Okay, da kurz einmal e Rote aufblitzt. Kattel, du warst mir bisher noch ganz sympathisch gewesen. Aber die Grüne war unnötig. Bitch fight, bitch fight, was? Okay. Schlammcatchen, Schlammcatchen mit Quarktaschen. The fuck, ey. Ich seh da irgendwie schon Memes dahergehen. Aus. Ich schrei schon wieder nach Make it Meme. Oh Gott. Weiche von mir, Dämon. Warum? Du Make it Meme? Ja, eher wie die Memes, die dabei hervorkommen. Oh oh. Huh, grad noch gewehrt. Oh, leck. Ja. Wolfi, hast du was anderes erwartet von mir? Ehrliche Antwort jetzt? Fichtele, jetzt müssen wir dann immer mal dein Shoutout dann quasi ändern in Hüterin der eisernen Quarktasche oder irgendwie so. Keine Ahnung. Irgendwie, weiß ich nicht. Den Mumpitz, den ich heit fabriziert hab, jeder macht mal Mumpitz. Na. Den haben wir schon den ganzen Zeit gemacht, also. Ja, eben. Na. Mir doch nicht. Ja, finales Rennen für heit. Ich hoffe noch mal was ganz Schönes. Wer gewinnt? Wer macht denn da jetzt eine Vorhersage? Baby Buck. Oh, ist das die. Oh. Was ist das jetzt? Das war die Goldmine. Na. Na, oh na, nicht die Drachenmauer, da war ich lieber Baby Park von. Jetzt auf einmal. Und vor allem, es ist gut so Fuß Auswahl gewesen. Ja. Hey, was? Die Chance ist halt relativ groß, dass die bei so viel Strecken fallt. Gut zu Fuß, du machst das heit nimmer besser. Alles, was du sagst, macht's nur schlimmer. Das ist wie wenn du eine Frau verärgerst und du weißt nicht warum. Frag einfach nicht nach, akzeptierst, dass einfach du schuld bist. Und schmeiß Schokolade hin. Quarktaschen. Taschel. Alter, Schwammerl auf der Streck ist doch eigentlich auch total Arsch, oder? Na. Jetzt habt ihr euch wieder aus der Strecke gelassen. Nämlich deswegen. Weil Ja. Ich weiß nicht, warum, aber auf der Strecke werden wir schlecht, Alter. Trawurm! Ich verstehe aber das Back to the Future Feature da nicht, dass da auf einmal die Radl eindraht. Warum? Das hab ich auch noch nicht so ganz durchschaut. Oh. So. Ah, Blaue kommt auch noch. Perfekt. Ja. Wen hat's getroffen? Ja, mich, aber ich hätt aber eigentlich noch Brems gehabt, dass der Sei viere kann. Beziehungsweise er ist eh viere gefahren, aber die Blaue hat schon auf mich abgesehen. Klar. Ah! War das erste Mal da runtergefallen. Ja, ja, immerhin. Bei dem Spiel gibt's eine Brems, völlig unnötig. Glaub mir's, wenn du 200 Kubik fährst, dann brauchst du die Brems ab und zu. Vor allem, wenn du driftest, weil da verlierst du so derartig Kontrolle, da musst du fast einmal bremsen. Schade. Naja, hat um 8 Punkte nicht gelangt, aber immerhin. So, immer solide runter, so. Ja, und alle. Mike hat 6000 Punkte gewonnen. GZ. Und der Sieg an den goldenen Ananas Cup geht an Anton. Trommelwirbel, aber kein leider. Ja gut, aber das war ja eigentlich klar, oder, dass du das gewinnst. Ne? Ja, Freunde der Sonne, hat Spaß gemacht. Werden wir sehr bald wieder wiederholen. Weil ich glaub, das, wie gesagt, das haben wir jetzt dreimal gemacht. Ah, genau, kurze Frage, weil grad noch einige da sind. Ich hab die letzten zwo VODs von Mario Kart technisch gesehen schon auf YouTube. Jetzt wollt ich mich bei euch erkundigen, wie seht ihr das? Darf ich's von eurer Sicht aus veröffentlichen, dass man sich's anschauen kann, falls mal einer, weiß ich nicht, schlechten Tag hat und ein wenig etwas zum Lachen braucht? Oder ist einer von euch dabei, der wo sagt, hey, in YouTube möcht ich eigentlich nicht auftauchen, dann ist auch kein Problem. Also technisch gesehen han die VODs schon drauf, sie han nur noch nicht veröffentlicht. Ja, ich frag jetzt da lieber mal alle Beteiligten nach ihrer Erlaubnis. Von ein paar weiß ich schon. Nur damit ich Bescheid weiß, weil dann lad ich die VOD halt auch auf YouTube. Da machen wir dann eine eigene Playlist, da han dann die ganzen Mario Kart Streams drin. Wifi hat auch nichts dagegen, ist gut. Nee, natürlich auch gut. Fichteli auch nicht. Dann glaub ich, haben wir, glaub ich, eh hübsch alle aus. Ja gut, die Yassi, bei der weiß ich's nicht, aber die ist selber auf YouTube. Also ich geh jetzt mal davon aus, die Yassi wird auch nichts dagegen haben. Geh jetzt einfach mal davon aus. Beim Worst Case kann man sie ja wieder runternehmen. Ja, brauchst du wieder auf privat setzen. Genau. Ja gut, Leute, ich hau mich aus dem Channel jetzt mal aus. Vielen Dank fürs Mitspielen. Danke fürs Mitnehmen. Ja, gern. Dankeschön. Jederzeit und immer wieder gern. Ich sag, machen wir relativ bald wieder. Einen schönen Abend noch. Jo, euch auch. Ciao, ciao. Macht's gut. Tschüss. So, Freunde der Sonne. Dann haben wir das für heut auch geschafft. Mike hat eine kleine Verlängerung von der Pokécap Time gekriegt. Leck, meine Frisur schaut aus wie gemacht. Aber das muss auch mal sein. Ist eh in Ordnung. So. Ich hoff, enk hat's halbwegs Spaß gemacht. Also mir auf alle Fälle. Natürlich, wie gesagt, ich sag das lieber immer einmal nochmal dazu. Diese ganzen Beschimpfungen und das ganze Aufzeigen, das ist natürlich mit Humor zu genießen. Ja, gerade an den Herrn Gutzufuß, das ist nicht ernst gemeint. Ne? Also nicht, dass sich da jetzt einer beleidigt fühlt oder sonst irgendetwas. Das ist nur Spaß. Ihr dürft das mit mir natürlich auch machen. Ist aber hoffentlich sowieso klar. Ne? Also braucht's keine Angst nicht haben, mich beißen jemanden deswegen. Wir haben ja alle flauschig, was das angeht. Ne? Gibt ja unter uns keinen Krieg, sozusagen. Wenn man's mal so behaupten soll. So. Und dann noch ein wenig ein Musal. Gang eigentlich Mario Party auch? Ja, aber in Mario Party, glaub ich, hast du nicht so viele Spieler gleichzeitig. Ich bin mir jetzt nicht sicher. Ich glaub, Mario Party kannst du nur zu viert spielen. Rein theoretisch ja. Also grundsätzlich online spielen geht schon. Was man nur mit, ich glaub, acht Spielern spielen kann, ist Super Smash Bros. Das ist quasi so was Ähnliches wie Mario Kart jetzt, nur da geht's ums Dreschen. Ja, also da verhaust du diese Schlägerei quasi auf einer großen Map. Das können wir uns vielleicht auch irgendwann einmal anschauen. Aber ist auch so ein richtiges Partygame von Nintendo. Kommt auch immer wieder gut. Müssen wir mal schauen, ob wir das irgendwann einmal ausprobieren. Eher Pummelparty, ja, wenn, dann müsst jetzt eher Pummelparty oder sowas spielen. Mario Party kann man mal im DC ausprobieren. Sowieso, auf alle Fälle. Das können wir durchaus einmal ausprobieren. Schreibt mir mal, wie das heißt per PN. Ja, ja, mach ich. Kann ich machen. Kann ich machen. Überhaupt kein Thema. Hast du schon. Mario Party hab ich nicht, Smash Brothers wollt ich noch holen. Smash Brothers hab ich zwar auch schon ewig nimmer gespielt, aber ich glaub, so in unserer Konstellation ist es, glaub ich, ganz witzig. Wenn da auf einmal acht Hanseln auf einer Map umeinander hupfen, den jeweils anderen oder halt einfach komplett weird durcheinander kämpft, das glaub ich, das mein ich schon witzig. Da kannst du auch Teams machen, so drei gegen drei oder vier gegen vier oder zwei gegen zwei, je nachdem. Kannst jetzt theoretisch auch in Mario Kart machen, aber also Smash Bros. War ein potenzielles Partygame, was mir ich persönlich jetzt auch on-stream mit euch vorstellen kann. Ja, also falls wir mal Abwechslung zu Mario Kart brauchen, was ich jetzt aktuell nicht glaub, weil Mario Kart nach wie vor wahnsinnig gut ankommt. Ich seh's jetzt mal wieder in der Discord-Umfrage und hinterher frage ich mich, warum fragst du denn eigentlich? Also, wie gesagt, Smash Bros. Ist so ein bisschen etwas, wo man sagen kann, das können wir uns mal noch im Kopf behalten. Genau. Oder anders gesagt, alle gegen sei. Ja, genau. Alle gegen sei. Gibt's auch verschiedene. Ah, wie heißt denn das auf der Switch? Es hat noch einen Zusatznamen. Super Smash Bros. Heißt das nicht auch Deluxe oder so? Sei ja ursprünglich auf der Wii U erschienen und haben's dann auf Switch portiert. Soll ich mal direkt schauen. Warte mal, ich kann. Moment, das haben wir gleich. Ultimate, ja genau, Smash Bros. Ultimate is. Genau. Super Smash Bros. Ultimate. Also is halt aa, im Endeffekt, da geht's aa rund. Mindestens genauso wie Mario Kart, aber halt auf a andere Art und Weise. Is halt bei Smash Bros. Is halt das Coole, also was heißt, du kämpfst halt so und dann kriegst du halt random Items, die fliegen einfach in der Map umeinander, die kannst du dann nemmen, das san verschiedene Waffen, verschiedene Items, wo du dann irgendwas triggern kannst. Zum Beispiel kannst du en Pokéball werfen, dann kommt irgendwie random irgendein Pokémon außer, das was dann irgendwas auf der Map macht. Also es is schon cool gemacht, so is es net. Schreibst du mir auf, sehr gut. Perfekt. Gut, Freunde der Sonne, jetzt schau ich mal, ob noch irgendwer live is um die Zeit. Müssen wir mal schauen. Oh, da waren noch einige da. Waren noch einige da. Oh ja, ich glaub, heit raid ma an Björn einmal wieder. Björn haben wir schon lang nimmer geraidet. Auf dem wart ich eigentlich aber grad. Ich hab auf dem Gamecube gespielt, die Smash Brothers. Damals, ja. Das war eins mein, ich hab das allererste Mal auf einem Nintendo 64 Smash Bros. gespielt beim Späßel. Und da bin ich dann eigentlich so ein bissel in den Kontakt gekommen. Und dann tatsächlich mein erstes eigenes Smash Bros. war dann auf der Wii U. Gut. Dann gehen wir heit zum Björn. Der spielt Monster Hunter. Das passt genau. Gut, Leute, ich sag vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Schön, dass ihr dabei wart. Hat Spaß gemacht. Gern wieder. Wann wir das wiederholen, weiß ich noch nicht, aber wahrscheinlich in absehbarer Zeit. Nächster Stream eventuell am Sonntag, hängt vom Wetter ab, hab ich schon mal gesagt, da spielen wir Demo von Lies of P. Das ist ein Souls-Spiel. Zur Abwechslung auch ein wenig für Dragon's Dogma. Und ja, ob der Stream halt stattfindet, wie gesagt, hängt vom Wetter ab. Ja, wenn's jetzt am Sonntag scheiß Wetter meldt, dann komm ich live. Wenn's schönes Wetter is, komm ich nicht live. Dann sehen wir uns erst kommende Woche am Montag wieder. Zu gewohnter Zeit um 17 Uhr. Außer Baustelle grätscht eine. Aber, ne? Wisst ihr eh. Ausrufezeichen Discord, wer nicht drauf ist, kriegt ja alle Infos bezüglich meines Streams. Ja, also gern einmal draufschauen. Gern einmal noch aufs Following drucken, wer es noch nicht da hat. Kostet nichts, tät mir ganz schwer helfen. Wir haben 330 Follower, drei Follower noch für Schnapszahl. Glaube ich, ist ein gutes Omen. Beim Björn auch gern aufs Following drucken, also beim Dev. Wer ihn noch nicht kennt, der macht sehr professionelles Monster Hunter Gameplay, der hat mir unter anderem das Monster Hunter Spielen gelernt. Also gerne mal auschecken und auch bei ihm aufs Herzl drucken, ja. Bazi Gang supportet doch gern. Dann haben wir noch einen Raid Command, ja, für Subs und für Non-Subs, also das jeweilige einfach kopieren und beim Dev einfügen, damit er weiß, dass jetzt die Bazi Gang hier einfällt. Ne? War wieder ein super schöner Abend. Ja, finde ich auch, auf alle Fälle. Hat auf jeden Fall Spaß gemacht. Mit euch ist es sowieso nie langweilig, abgesehen davon. Dann wünsche ich euch einen wunderschönen Freitagabend, eine gute Nacht, kommt's gut ins Bett, ein schönes Wochenende, sollten wir uns nimmer hören. Und ja, wir sehen uns spätestens Montag wieder, eventuell am Sonntag. Bis dahin, beim Dev eskalieren und haut euch eine. Pfiat euch. Bis zum nächsten Mal. Servus.